Oh, da haben ja die Dinger noch klar. Von damals. So natürlich nicht, Kinder. Die machen wir gleich mal wieder, die müssen wieder so werden wie früher. So, passt. Oh nein, das ist vielleicht ein bisschen viel. Nein, Leute, chillt die Kniescheibe. Ich bin noch nicht mehr da, Alter. Ich höre mich noch nicht einmal selber. Keine Ahnung, lass mich raten, das ist der Schmiede-Entertainment. Ja, natürlich ist der Schmiede-Entertainment. Ich bin noch nicht mehr da, Alter. Leute, ist ja gut. Ist ja gut. Ich weiß nicht, was ich sagen soll. Rutze fix nochmal, da bin ich gar nicht 5 Sekunden nicht da. Hobby! Der im Neichen Joa Hoffandle Hauptschene Feiertag gobt, Witz. Wir kennst das A-Lebra Kraunke an Brief verschickt hot? Zung pickt nu an der Briefmarke. Austrian, merci dir, Schmiede, merci dir, Timmyboy, merci dir. Ab in den Chat, Hashtag Popomann. So, darf ich jetzt? Hobby! Ich bin's, der Birger! Am ersten Montag, 420 oder irgendein Scheiß, keine Ahnung. Himmel, Hackerzack, ich krieg einen totalen Vogel schon wieder. Austrian, merci wieder ein Resub. Generell merci. Erstmal habe die Ehre an alle ein wunderbares neues Jahr 2024. Kuss aufs Null. Leute, bitte. Bitte. Warum man schon wieder 20 FPS, Birger? Ist das dein Ernst? Tatsächlich. Bei mir ruckelt aber nix. Mein Internet kackelt ein wenig ab. Warte mal. Warum kackelt mein Internet ab? Mein Internet kackelt. Ich schwör's dir bei Gott. Ich hab am Samstag alles neu verkabelt. Problem USB offenbar nicht gelöst. Aber es ist ja nicht das USB-Kabel, es ist das Internet spackt umeinander. Was ist das? Ich sag mir ja selber, ich bin der 20 FPS-Bieger. Probieren wir was. Leute, dankeschön. Ich krieg schon wieder das absolute Kotzen. Warte mal, probieren wir es einmal so. Machen wir so. Ich nehme mir ein Nütchen raus aus der Nütchenbox. Besser so? Weiß ich nicht. Leute, reißt euch heute zusammen. Ich bin keine 5 Sekunden nicht da, ich hab noch keinen einzigen Ding gelesen. Dankeschön. Ich weiß nicht, was ich sagen soll. Löwensepp, merci dir, das ist zu viel. Austrian, merci wieder ein Resub. Flo, merci wieder ein Resub. Björn, merci wieder ein Resub. Andal, merci wieder ein Busengulag. Wir haben eine spontane Namensänderung. Der heilige Gulag wird umbenannt in den Franz Beckenbauer Gedenkgulag. Press F in the comments. So schaut's aus. Duke, merci dir. Maxi, merci dir. Domicast, merci dir. Metzinator, merci wieder ein Resub. Ist ja gut. So lange war ich nicht weg. Orkatzel, merci wieder ein Resub. Maxi, merci wieder ein Zwickel. Wer ist denn überhaupt da? Warum? Hau mir ab! Ich hätte mal einen Bulldog kaufen sollen. Und halt durch die Stadt fahren. Und alle anhupen und anschreien. Ich hab schon überlegt, ob ich mit meinem Stilo einfach umeinander fahren. Pick hinten einen Zettel drauf, halt dein Maul, ich identifiziere mich als Bulldog. Du Mongo. Wer ist überhaupt drauf? Ich sag nichts, wer hat sich schon wieder aufgeheizt, da haben wir nicht mehr angefangen. Magst du mir jetzt wieder einen Zwickel? Kruzifix. Hey, mein Vater kriegst du mir noch schnell einen Haufen rein, solange wir wollten. Nein, da, ich hab's gerade einen Meterstab umeinander gelegt mit dem Haar auf Kamera drauf, vielleicht geht's dann. Was ist jetzt da? Bin ich immer noch. Ja, mein Internet geht nicht gescheit, ich sag das, was ist. Ist das nur meine Kamera, die ruckelt oder keine Ahnung, dann stellen wir es wieder auf 1000 irgendwas. Leg mich doch am Arsch dann. Ich hab keine Ahnung, wo der verfickte Unterschied ist, ob der Stream läuft oder nicht. Hätte mir wurscht derzeit. Stellen wir es wieder auf 1080 mit dem wird schon gegangen. Guys, ey, ich weiß nicht, was ich sagen soll, ey. Kruzifix nochmal. Wir haben es ist doch vor Weihnachten schon völlig eskaliert. Das musst du jetzt nicht wieder völlig aus dem Ruder laufen. Merci dir. Servus, Birgberg, gut, nice und Tristan auf Triptime. Ich wünsche euch auch allen ein frohes Neues. Hab ich das schon gesagt? Ich glaube schon. Hoffen wir, dass es besser wird. Adamski, merci dir. Smikey, merci dir. Halb dritt zurück. Servus, Birgi, ich hoffe, du bist gut gerutscht und danke, Alter. Ich hab so viel Lego gekauft, weil ich wegen dir so Bock hab. Aber kein Lego kaufen! Kein Lego! Also bei mir ruckelt gar nichts, sagt der Heavy Flow Metal. Okay, 1000 P ist schlimmer als davor. Was? Bei einem ruckelt es gar nicht, bei einem anderen ruckelt, was soll ich machen? Ich sehe aber auch da schon wieder ausgelassene Frames, 33%. Ich hab keine Ahnung, was das soll. Meine Internetverbindung ist nicht gescheit. Ich weiß nicht, was das soll. Legt's mir am Arsch, werd schon irgendwie hinhauen. Ich hoffe, das passt. Keine Ahnung, ich weiß auch nicht mehr, was ich sonst da tun soll. Gut, ich erst wieder ein Resub. Shoutout, es ist zu und du weißt das. Endlich bist du wieder da und da nicht mehr Geld. Frohe Ostern. Nein, oh, schon, ich Ostern. Wo, da?
Ich hab auch nur ein Scheifel und Basel, damit können wir die ganzen Leichen dann hinter mir aus dem Gulag rauskehren. Was ist das? So, was wir mir heute überhaupt deren? Ich komm so mit. Alter, die Liste ist schon wieder 8 Kilometer lang. Was ist denn mit euch? Jetzt ruckelt's noch mehr. Ich weiß nicht, was ich tun soll. Ich weiß aber nicht, was da jetzt. Warte mal, ich weiß nicht, was ich machen soll. Warum ist denn auf einmal immer alles komisch? Da Bitrate normal, Voreinstellung. Machen wir mal. Auf was haben wir gestellt? Machen wir so. Thema übernehmen, schauen wir. Wahrscheinlich kackt der Stream gleich komplett ab. Keine Ahnung. Wir nehmen die Kamera und stellen es einfach wieder auf. 2K. Es liegt offensichtlich aber auch nicht an der Kamera. Ich habe da unten ganz massive Verbindungsprobleme und ich weiß nicht wieso. Naja gut, wir werden sehen. Bis sie ruckelt schon, auch nicht besser, ruckelt bloß ab und zu. Das war doch vorn. Ich krieg's Kotzen. Ich weiß nicht, um was das liegt. Wer ist denn überhaupt dran? Ich bin schon wieder total überfordert. Total. Wer ist denn überhaupt dran? Ich sehe schon schön. Oh, neues Mitglied. Du kriegst die Privattritte. Pass auf. Kuss auf die Nuss. Kuss aufs Nuss. Ultraman, merci für den Resub. Alex, merci für den Resub. Felix, merci für den Resub. Mizi, merci für den Resub. Statue. Mr. mal echt 60 FPS mal 30 FPS. Merci. Snooze, Benny, merci dir. Jakob, merci für den 5er. Louis, das ist einfach mein. Ich weiß nicht, was ich sagen soll. Alter, die Liste ist unendlich. Das geht jetzt nur eine Viertelstunde oder hier. Servus Kim Grott Voda Demo und EZ Dalika Onua Guadwin. Wer kommt von wo? Demo? Was ist denn, Luis? Das ist absolut utopisch. Ich weiß nicht, was das soll. Kommod. Muss Österreicher sein. Gibt's nicht. Nur in Österreich haben da 60 € für den Trottel aus dem Internet. Kommod. Das halte ich für angemessen. 5 Minuten später fahre ich mit meinem Bulldog dann auf der Straße umeinander und beschwere mich, weil sie mir Geld wegnehmen. Bei mir ruckelt es wenn der Toni kommt. Ich weiß, vielleicht ist er das, keine Ahnung. Da hab ich aber auch nichts geändert. So eine behinderte Scheiße, Alter. Das war am Weihnachtsstream auch schon so. Dass meine Kamera immer wieder mal und kriegt dann irgendwelche Ruckler und so weiter. Das macht überhaupt keinen Sinn. Das macht keinen Sinn. Animal, merci dir. Wer ist neues Mitglied. Meine, was da ist. Wahrscheinlich habe ich schon 5 neue Mitglieder übersehen. Pedo, merci für den Resub. Vogel, merci für den Zwickel. Frohes Neues auf ein weiteres geiles Jahr mit dir. Ich hoffe doch sehr. So, wenn allerdings der Stream... Vor allem, ich sehe nichts ruckeln. Ich meine, ich schaue mir gerade selber da auf YouTube zu. Ja, da ruckelt... Jetzt ruckelt wieder nichts mehr. Ich weiß nicht, was das soll. Jetzt warte mal, jetzt schauen wir mal, wenn die Alert... Tatsächlich, wenn die scheiß Alerts sein, vorne ruckelt es kurz. Tatsächlich. Ich weiß nicht, was soll. Ich weiß nicht, was ich dagegen tun soll. Ich sag das, wie es ist. Ich weiß, dass 1100 Leute drin sind. Was steht überhaupt noch irgendwas in Frage? Ebenbauer, merci dir, das ist 2. Hab ich etwas Gutes neue Jahr gekommen, also ich bin umgefallen. Ich sag das, was es ist. Ich weiß nicht mehr. Na, Alter! Hallo Bürger, danke für die jahrelange untergrabensten LG aus OL. Die was? Hallo Bürger, danke für die jahrelange untergrabensten LG aus Oberösterreich. Ich weiß nicht, was die jahrelange untergrabensten sind. Aber das stinkt mir ganz gewaltig nach Autokorrektur. Und da ich mich seit 3 Wochen mit dem DayZ-Server befasse, hauptsächlich aber mit Leuten im Discord, habe ich gelernt, die Leute lesen nicht. Und wenn ich es ihnen noch 400 Mal sage, sie lesen es trotzdem nicht. Herr Bürger, ist das Leute, jetzt chill. Ich weiß nicht, was ich sagen soll. Ich bin seit 5 Minuten da, ich bin generell massiv überfordert mit jeder Scheiße. Ich bin froh, dass ich einen Stream-Button gefunden habe. Was soll ich jetzt da sagen dazu? Maulig, es ist total übertrieben. Grüße nach Oberösterreich, Dankeschön. Firestone, merci, die Haber tritt auf einen kleinen Stream, kommen von der Bahn-Thema. Und jetzt Bürger schauen. Ihr kriegt von mir übrigens den Daumen nach oben, aber ich glaube nicht, dass es recht verbracht hat. Aber über das reden wir da jetzt nicht auch noch. Frau Schrö, merci für den Resub. Gustl, das ist zu viel und du weißt es. Wie lange? Oh Gott, die Liste ist noch! Please stop it! Also der Bürger kriegt in 9 Minuten so viel wie ich nur einen Monat. Weiß ich nicht, verdienst du bloß 250 €. Da mir Gedanken mal. Wer ist überhaupt dran? Es wird ja auch nichts angezeigt. Irgendwas stimmt einfach nicht. Und ich weiß nicht, was nicht stimmt, weil die scheiß Rucklerei geht mir voll auf den Sack.
Ich nehme mir ein Nüsschen raus Fix. aus der Nüsschenbox. Nom, nom. Jetzt pass auf, jetzt probieren wir was. Hab da einen leichten Verdacht. Mann, jetzt ernst, ich hab tatsächlich einen leichten Verdacht. Mir ein Nüsschen So, raus wieso ist ein Firestorm nicht mehr? Jetzt pass auf. Ich habe einen Verdacht, Kinder. Vielleicht habe ich die Lösung gefunden, vielleicht aber auch nicht. Wir werden sehen. Ich nehme mir ein Nüsschenkraut aus der Nüsschenbox. Nom, nom. Lecker, los! Dankeschön. OBS-Auslastung, gegebenenfalls Upload-Bandbreite, da hat er noch nie was gefeilt, das ist ja das. Keine Ahnung, ich weiß nicht, was die Anzeige da unten heißt, die ist permanent rot, gelb und 30% der Frames werden gingen einfach verloren und ich weiß nicht warum. Leider, ich weiß nicht, was ich sagen soll. Ich bin gnadenlos überfordert, weil schon wieder nichts funktioniert und ich bin, ohne Scheiß, ich bin 10 Minuten da! Und nur lästig! Übrigens einmal ganz kurz an alle, die gerne auf dem DayZ-Server connecten wollen, währenddessen wir uns das da anhören, was mindestens noch bis um 20 noch dauert. Das nehme mir ein Nüsschen raus aus der Nüsschenbox. Nom, nom. Lecker. Das Passwort. Zuhören jetzt! Kleingeschrieben! Den DayZ-Server zum Connecten, damit ihr schon mal auf den Server gehen könnt. Ist Affenarsch! Kleingeschrieben! Wer nicht in der Lage ist, ein kleingeschriebenes Affenarsch in die Passwortzeile einzuschreiben, hat's nicht verdient, im Busen-Gulag, stopp! Beckenbauer Gedenk-Gulag sein Leben zu lassen. Okay? So! Moment, oder wer mir auf, vielleicht geht's dann besser, keine Ahnung. Bin ich jetzt krank? Sag ich das richtig? Na gut. Ich sag das was. Wer ist denn Droh? Ich weiß nicht, bei wem ich mich bedanken soll. 1&1 Kundenservice. Haben Sie das graue Langkabel von unserer Fritzburg? Halt doch dein Maul. Haben Sie das graue LAN-Kabel von unserer Fritzbox richtig eingesteckt? Falsch rum. Ich hab's in die Steckdosen gesteckt. Ich hab keine Ahnung, wie es das Internet nicht geht. Ich muss mich jetzt anständig bei allen Leuten bedanken, weil ich einen Vogel krieg. Jakob, merci für den Zwickel. Prinzi, merci für den Zwickel. 1&1, merci für den 10er. Bernhard, merci für den 5er. Undrummable, merci für den Resub. Leon, merci für den Resub. Bondelgrammer, merci für den Resub. David, merci für den 5er. Philipp, welcome to the squad. Neues Mitglied. Ab in den Chat, habe die Ehre, Philipp. Die Tröte muss sein, ist mir scheißegal, was ihr für ein Kram flabert. Fritzl, merci wieder im 5er, Lausbo, das war zu viel. Erstmal ein gutes Neues an alle, wir sind über 1000 Leute und nur 84 Likes. Was stimmt bei euch nicht? Presst den Like-Button. Wir haben sogar 1368 Leute. Hey, der Carsten ist auch ein nice Mitglied. Welcome to the squad. Kuss auf die Nuss. So, Freunde der Sonne. Wir sind hier Mehrweg auf für merci für den Resub. Schluss jetzt mit der Rumdonaterei, weil ich mit meiner Scheiße schmeiß. So, connectet da schon irgendjemand? Oh ja, wir haben schon bereits 22 Leute auf dem Server. Wer gerade erst zuschaltet, wer auf den Server joinen will, das Passwort ist Affenarsch. Klein geschrieben. Wer das nicht zusammenkriegt, leck mich am Arsch dann. Was machen wir mir heute? Erster Stream 20/4/20. Natürlich, wir könnten den besser anfangen als mit DayZ. Wer das Video von letzten Mittwoch nicht gesehen hat, der sollte das nachholen, aber nicht jetzt, sondern nach dem Stream. Wir spielen natürlich DayZ. Aber, wie wir das letztes Jahr schon festgestellt haben, war letztes Jahr relativ schnell die Luft raus, denn mit Vanilla DayZ haben wir alles gemacht, alles gesehen, alles durchgezogen, keine Ahnung. Und darum war relativ schnell die Luft raus. Ich glaube, letztes Jahr haben wir 3 Streams gemacht, 4 Streams gemacht, war nicht so der Hit. Verstehe ich auch, das hat man mir auch gemerkt, das hat man euch auch gemerkt. Ja, langweilig. Was ist also der einzig logische Schritt? Natürlich unser eigener DayZ-Server. Den seht ihr da bei mir im Hintergrund, beziehungsweise das ist der Beckenbauer Gedenkgulag. Da wir mir, oder beziehungsweise ich in meinem Stream auf diesem Server, natürlich, Andi, merci, die Leute, Dankeschön. 1&1, merci, Mehrweg auf für merci. Schluss jetzt mit der Scheiße. Grüße an Andi und Verena. Nicht normal spulen kann. Ja? Salve Bürger. Es ist Bürger-Time. Grüße Andi und Verena. Grüße zurück. Kuss ab. Weil es eh schon wurscht ist. Weiß schon, Dankeschön. egal ist Smiley mit Freudentränen. Dann nimmt halt wenigstens einen Donation-Link her bei den fetten Riesen-Donations.
Aber da reden wir auch jetzt nicht drüber, um das geht's nicht. So, der Luis ist jetzt der Letzte, dann machen wir die scheiß Alert-Sounds aus und dann Was gehen wir bin ich hingehen. sehend? Was bin ich? Was bin ich sehend? Was erblicken meine Augen? Sehr erquickend. Ihr wisst überhaupt nicht, was passiert. Ich versuche es gerade zu erklären, aber ihr lasst es mir nicht. Alerts sind jetzt aus. Kuss auf die Nuss, wir gehen mal in-game. Irgendjemand ballert da schon wieder umeinander. Irgendjemand ballert umeinander. So, grüß Gott beieinander. Meine sehr verehrten Damen und Herren, wir sind auf unserem eigenen Server. Der Server heißt Birgers Busenbude. Alle Informationen dazu, was der Server so kann, wo du den findest, etc., wer es noch immer nicht mitgekriegt hat, findest du im Discord. Der Link zum Discord ist in der Beschreibung unter diesem Video. Ich bedanke mich ganz herzlich bei allen für die ganzen... Ich hört einfach ums Verrecken nicht auf. Genius, Lisa, Storner, Anderl, Benedikt, Dankeschön, Kuss auf die Nuss, Schluss jetzt damit. Was der mir? Warum husten die eigentlich? Wer hustet da? Da stehen irgendwelche Leute umeinander. Wer bist denn du? Hust mich nicht an. Da steht mit der Unterhose mit dem Kacknoob-T-Shirt umeinander. Was ist mit ihm? Wer bist denn du? Sag mir her, wer bist denn du? Schiss den Kopf ein. Wer bist denn du? Puls der Person überprüfen. Gib den Scheißdreck an. Hust mich nicht an, du Mongo. So. Meine Damen und Herren, ich präsentiere, was wir mir heute deren. Ich versuche es einigermaßen zu erklären, auch vielleicht. Ich stelle mir bevor meine Mom schaut zu und ich muss ihr jetzt erklären, was wir mir deren. Also, unser eigener Server. Mit einem Haufen Mods. Was das alles ist, erkläre ich jetzt nicht nochmal. Aber, wie viele Leute haben auf dem Server drauf? 39. Damit kann man arbeiten. Aber wer schießt da an? Da ist irgendjemand oben. Ich schieße dir ins Gesicht. Wer immer du bist. Das kleine Handy ist gleich drin. Wer schießt denn umeinander? Da steht nur einer. Naja, ein paar Leute haben schon da. Ich hab zwar gesagt, ihr braucht es nicht aufvergehen, ich porte euch. Aber weiter zur Erklärung. Ich kann da nicht umeinander laufen auf dem Server und normal spielen, wie wir das in der Vergangenheit gemacht haben. Ja? Warum? Weil die Leute wissen, wo ich bin und dann einfach kommen und mich entweder da schießen oder trollen oder umeinander schreien und was soll man dann? Ich meine, mir kann man es natürlich versuchen, hey, lasst mir mal normal spielen und jeder andere soll einfach auch spielen, aber rennt's mal nicht noch. Aber was ist das dann für ein Bullshit? Weiß ich nicht. Weiß ich nicht. Das bedeutet, ich habe Folgendes gebaut. Zack, ich kann mit der Kamera umeinander fliegen und ich drehe mich mal um und habe uns hier eine lustige Tribüne gebaut. Beziehungsweise I proudly present to you Birgers Busengulag. 20 FPS im Stream, ich krieg schon wieder das Kotzen. Ich weiß nicht, an was das liegt, Leute. Ich sag's euch, wie es ist, ich weiß nicht, warum der Stream ruckelt. Ich weiß es nicht. Da kann passieren, dass ich morgen Teststreams mache. Da bin ich einfach da und laber nochmal. Ich weiß nicht, an was es liegt. Ich sag das, wie es ist. Ich weiß es nicht. Black Bullet, welcome to the squad. Danke dir. Bussi aufs Nussi. Christoph, merci dir. Der Genius, merci dir. So, nochmal von vorn. Mittlerweile sind 38 Leute auf dem Server. Nochmal wer connecten möchte. Birgers Busenbude. Passwort ist Affenarsch, aber klar geschrieben. Ich werde jetzt das folgendermaßen machen. Ich habe mir dann halt was ausgedacht, was kann man machen, was lustig zum Zuschauen ist, was vielleicht auch für euch lustig zum Mitspielen ist. Also jeder kann mitspielen, es ist aber ein PC-Only-Server. Das heißt, ihr equipt euch, der Server läuft ja auch weiter nach dem Stream. Ja? Während dem Stream ist ein Passwort drauf, damit wir nur Leute aus der Community da haben, weil nämlich der Server offensichtlich schon groß genug ist, dass es auch andere Leute zirkt, die uns nicht kennen. Da waren schon Russen drauf, da waren Türkenteufel drauf, da waren keine Ahnung, alles Mögliche. Also ihr könnt da einfach weiter zur Gaudi spielen, das ist eh klar, aber im Stream brauchen wir halt irgendwelche Events. Und Events hätte ich mir zuerst gedacht, wir machen so Gulag-Turniere. Ihr könnt euch umhalten, 3 gegen 3, ich mache einen Turnierbaum und so weiter, lasst euch da drin gegeneinander kämpfen. Wer gewinnt, kriegt was. Wer nicht gewinnt, kriegt nichts. Funktioniert nicht so 100%. Es haben sie genau 1,5 Teams angemeldet. Irgendwie hat das keiner recht gejuckt, weil sich keiner so traut oder was weiß ich. Stattdessen machen wir mir heute Folgendes. Ich werde euch jetzt dann alle da auf teleportieren. Das ist einmal das Erste, was wir jetzt lernen. Und dann verteilt sie euch da links und rechts auf der Tribüne herum. Wird zum Beispiel schon ein paar, ich weiß nicht, wer es ist, das ist mir jetzt aber auch gerade wurscht. Da stehen dann schon 3 Leute herum, das sind, weiß ich nicht, wer das ist, aber das werden wir dann schon sehen. Da hinten haben wir noch eine Tribüne, das heißt, wer gerade am Server ist und halt während dem Stream zuschaut, kann unten zuschauen, damit er nicht einfach blöd umeinander steht. Und der Rest kriegt im Gulag, gibt es da einen Eingang, das ist die Seite blau, ist das blau. Und dann gibt es auf der anderen Seite gibt's den Eingang rot. Und dann wird da drin geschlägert. Ganz fucking einfach. Alter, hier und da hängt es komplett
Ich weiß nicht, was wir da sollen. Ich sag das, was ist. Mich kotzt es anders an, das tut mir unfassbar leid. Das ist was, ich hab's auf Herz und Nieren getestet, ich hab bloß keinen Teststream gestartet. Der Kamera hat nichts gefeit, die neue Verkabelung, der feit nichts, alles läuft einwandfrei, bis der scheiß Stream da ist. Ich weiß nicht, was ich da soll. Ich sag das, was ist. Das muss ich morgen testen. Muss ich morgen. Online-Farmer, welcome to the squad, danke, Bussi aufs Nussi, ab in den Chat habe ich die rein. Rot, das ist blau. So, und genau das werden wir jetzt tun. Sag ich dir, was ist. Wer weiß, ob irgendein Scheiß rauskommt. Ich weiß nicht, wahrscheinlich wird der Scheiß rauskommen. Aber ich port mir jetzt einfach mal da her. Plupp. So, das bin ich im Übrigen. Bin das ich. Da oben steht jemand umeinander. Ich glaube, das ist einer von meinen Moderatoren. Und dann gehen wir mir einfach einmal her. Und jetzt spawnen wir mal alle Leute her. Das ist einmal das Erste. Ganz gemütlich, eins am anderen. Patrick, merci für den Resub. So, Player Manager, bla bla bla. Was ruckelt da schon wieder umeinander? Ich weiß es nicht. Ich weiß nicht, was da passiert, aber es ist ja wurscht. Der schwarze Mann, was ist das für Kass? Weiß ich nicht, müssen wir noch. Was tut denn das Ding schon wieder? Macht schon wieder. Warum schauen ich nur noch in die Luft auf? Schon wieder alles broken? Weiß ich nicht, ist mir wurscht. Refresh the Playerlist. Wir markieren alle. Und dann gehen wir her, Send Message, Return, Go to Bring. Und schauen wir mal, was passiert. Hello, everybody! So, jetzt wird der Server wahrscheinlich erst einmal sauber in die Knie gehen. Wir haben aber nur 1000 FPS. Schauen wir mal, was passiert. Hallo, everybody! Ich bin nur offen, Baby! Ich stecke fest! Komm auf, Ich hab muss schießen! Ich hab Du schießen, oder? Ja, bloß Leg auf, mir am Arsch. Jetzt schießt man den Baller mit meinem Gesicht, das ist wie Ich weiß nicht, wer labert denn da so viel braucht. Was tut denn mein AWP, Alter? Die zielt einfach in den Himmel auf. Ja, ganz gut, ganz gut. So, meine sehr verehrten Damen und Herren, ich wünsche einen schönen guten Tag in Birges Busen-Gulag. Hallo? Alter, wer niest da schon wieder? Was tut denn mein AWP? Ich sag nur Kacknubs. Ich sag auch nur Kacken. Ich sag da ein paar Nocker, ich sag ein paar mit ein bisschen total overgiert und überhaupt und sowieso. Da ist ein Herzl, das nehme ich. Alter, was hast du für eine Hosen an? Was ist das für eine Hosen? Was ist mit dir? Bürger! Servus! Kannst du aber teleportieren? Bürger, bitte! Was? Wer schreit da meinen Namen, der kriegt eine Kugel in den Kopf. doch! Was ist denn eigentlich das, wenn ich ziel, zeige ich einfach in den Himmel auf? Funktioniert halt eigentlich irgendwas? Bürger! Musst du einmal teleportieren? Bürger! Ich hab 30 FPS, was soll denn das jetzt sein? Tja, jetzt haben wir eine gescheite Maschine gekauft, der Mongo. So, bei so Wacht. Teleportiert einmal, Junge! Bei so Wacht. Teleportieren, einmal, bitte! So, wir teleportieren nochmal. Macht Zombies aus, du Zahnball! Macht Zombies aus! Wir wissen, wenn ihr die Zombies fertig macht, ihr Mongos. Oh, schon, fertig. So, haben wir's jetzt? Haben wir's jetzt? Ja, und sie Ich stirb vor lauter Lachen, glaube ich. Haben wir's jetzt? Verdammter Sauhaufen! Alter, hat er irgendwas verbessert für mich? Ja? Die alle so hyperaktiv hier sein müssen. Ja, wahrscheinlich. Ja, richtig so. So, Ich brauche Essig. er blüht eh gleich los. So, meine sehr verehrten Damen und Herren, halt's mir. Verdammter Sauhaufen! Ich hör mich selber durch die anderen Leute schreien. Mit dem Auto. Du, Chef? Wir hatten da was vorbereitet. Das ist mir wurscht, was du vorbereitet hast. Schleicht euch auf die Tribüne auf jetzt. Ab auf Phase 1, ab auf die Tribüne. So schaut's aus. Abflug. Abflug. Ja, Teil checkt's. Das ist mir wurscht, was du vorbereitet hast. Schleicht euch auf die Tribüne auf jetzt. Ab auf Aha, Phase wo 1, bist du? ab auf die Tribüne. So schaut's aus. Abflug. Alter, wer spielt denn da mit Boxen und Mikrofon? Dir kehrt der Nocker ohne Scheiß. Dir kehrt mein AWP schon wieder so dermaßen durch den Kopf durchgeschossen. Alter, wer hat denn da Ding auf? Bist das du? Abflug! Ist das Tribüne, Kinder? Sag mal! Sehr schön. Wer immer da die Initiative ergreift hat, Der hat den Ball weg dabei. passt. So, Kinder.
Du sollst nicht Finger umeinander wickeln, du sollst dich auf die Tribüne aufschleichen und zwar jeder. Los, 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 los! Wo? Ah. Ich weiß nicht, wie ich zielen muss, aber wahrscheinlich oder so. Ich muss ja den Bonai zielen! So, kriegen wir das jetzt hier oder nicht? So, ich muss im Bonai. Da, ich triff sogar, wenn ich im Bonai schaue. So, ich mache es jetzt ganz einfach. Ich werde jetzt bis 10 zählen. Wer dann noch da herunten umeinander läuft, der kriegt einfach eine Kugel in den Kopf. Ganz einfach. So, ich bin jetzt da. Meine sehr verehrten Damen und Herren, ab auf die Tribüne. Die Tribüne ist das da links oben und rechts oben. Verteilt euch, ist mir scheißegal, was der zu nie wäre ich dann random aus und dann weißt du selber, was es ist. Dann gibt's aufs Maul. Ist echt schon wieder absolutes Chaos. So, ich zähl jetzt bis 10, wer dann immer noch da fordernd meine Nasen umeinander rennt, kriegt eine Kugel in den Kopf. 1, 2, warte mal, sind wir so fair und sagen, machen wir mal ein Ingame-Ding an. Sind wir so fair. Wo ist ein Push-to-Talk? Wo ist Push-to-Talk? Kamera, kaum Fahrt, wo ist ein Push-to-Talk? Sag mal, sag's, was ist, oder ist das woanders zu? Besten der Schwert, dieser Look. Machen wir es einfach so. Stimmeaktivierung anwenden. So, kennt ihr mich in-game hören? Hallo? Mikrofontest 1.5. Hallo, hallo, hallo. Ich höre die in-game. In-game hört sich gut an. Mr. YBO, das wollte ich hören. So, jeder, ich zähl jetzt bis fucking 10, wer dann immer noch da Runden umeinander pimmelt, inklusive Moderatoren, kriegt eine Kugel ins Gesicht. 1, 2, 3. Ich seh da 3 lustige Gesellen, die sich immer noch nicht angefangen haben zu bewegen. 4, 5. Es ist. Das blaue Auto ist nicht Tribüne! 6, 7, 8, 9. Wer bist du? Wer bist du? Gott, ich hab das schlechteste, das krasseste Zielvisier ever, aber es bringt mir gar nichts. Wer hatten die Leute? Ich seh grad nicht, wie. Ja, pass auf, machen wir folgendes. Das ist der Birger, das ist der Kühe fressen alles, der hat noch genau, gerade noch Klick gehabt und der YBO darf das. So, vielen herzlichen Dank. So, wir sehen jetzt da unfassbar viel Scheißdreck um. Keine Ahnung. So, wir sammeln uns. Wir beruhigen uns. Es ist alles cremig, alle sind auf der Tribüne. Und was jetzt passieren wird, ist, da wir keine vorgefertigten Teams nicht haben. Ja? 3 gegen 3. Oh Gott. Oh, das wird lustig. Ja, weil ja, das sehe ich sehr ähnlich, ja. So. Machen wir so. Schauen wir mal, wie da alles so umeinander steht. Schauen wir mal, wie es da oben ausschaut. So, ich hoffe, ihr habt genug zum Essen dabei, weil das kann alles ein wenig halt dauern. Ich hätte jetzt nicht da gerade ein paar runtergefallen? Ja gut, passt, schaut gut aus. So, ich freue mich erst einmal über das zahlreiche Erscheinen. Wunderschön, vielen herzlichen Dank. Wir machen jetzt Folgendes. Ich würde sagen, wir öffnen jetzt einfach mal die Schlägerei, so wie wir es uns gedacht haben. Und zwar habe ich gedacht, wir machen das ganz, ganz easy. Ich wähle jetzt einfach 3 Random Light aus. Die gehen zu blau. Und ich wähle 3 Random Light aus, die gehen zu rot. Und wenn ich dann mit meiner AWP in die Luft schieße, dann gibt es eine riesengroße Schlägerei. Und Ziel des Ganzen ist, jetzt pass auf, da spawnen wir jetzt ein Objekt ein. Was spawnen wir eine? Lass mich überlegen. Weißt du was? Da werfen wir Geld rein. Das ist eine gute Geschichte. Jetzt pass auf. Übrigens, das mit in die Luft aufzielen funktioniert immer noch nicht, leider Gottes, aber egal. So, fangen wir klar an. Werfen wir mal 8000 rein. 8000 Geld ist da herin. Das Team, und jetzt zuhören, ich mag keiner rumgepimmelt mit mir, so. Ihr geht's da rein. Das erste Team, das die 50, wie viel haben's? 8000 Geld einschiebt und durch irgendeinen Ausgang, durch den roten oder den blauen, rausdruckt, hat gewonnen.
oder das Team, das das andere Team auslöscht, hat gewonnen. Wer vorher rausgeht, wird von der Tribüne aus von allen anderen erschossen. Okay? So. Das sind die Regeln. Einfacher kann ich es nicht gestalten. Das muss sogar, weiß ich nicht, Klein Kevin muss das sogar verstehen. Ich stehe mir jetzt einmal da so auf, folgen wir mit der Facecam wieder umeinander und dann suchen wir uns einfach mal 3 random Namen und los geht's, da die sagen. Machen wir so. Zack. Team Blau. Ich will blau. So, fangen wir von oben an. Hambra, Flowmams, oh, und der Ravenstorm. Team Blau. Achtung, teleportiere zu mir. Zack. Wo haben die? Wieso ist da bloß einer? Wieso ist da... Ich habe einfach einen Besen und einen Schrumpf. Wieso kommt da bloß einer? Ich weiß es nicht. Wo haben die anderen? Zu mir teleportieren. Los, da. Ah ja, wunderschön. Schau hier. So. Meine sehr verehrten Damen und Herren, bitte stellen Sie sich in Reihe und Glied auf. Am besten, damit wir es fair machen, am besten da bei mir. Außerhalb vom Zelt, damit Sie nicht einsehen können, wer eine Gegner sind. Wer schießt da? Aufgabe für meine Moderatoren, jeden einfach gnadenlos umbringen, wer sinnlos umeinander ballert. Ziemlich low on health. Tja, das ist dann wohl euer Problem. Da, stellt euch da einmal zu mir her, damit ihr den Gulag einsehen könnt, wer droh ist. Und dann ist alles cool. Ich werde mich beeilen, ein rotes Team zusammenzustellen. Achtung, porten wir uns da her. Oh Gott, jetzt wird's lustig. So, Spieleverwaltung. Wir nehmen die nächsten 3. Das ist der Shrimpy Pimmels, der Haha und die Hanuta. Ich glaube, die Hanuta ist eine die. Bin mir nicht hundertprozentig sicher. So, zu mir teleportieren. Grüß Gott beieinander. Meine sehr verehrten Damen und Herren, wer hat's ihr benannt? Ihr hat's auch kein also du hast einen Schwammerl dabei. Das ist gut. Also das rote Team hat auf alle Fälle einen Schwammerl dabei und jemanden, der schlägern kann. Weißt du was? Ich bin so gnädig, du kriegst wenigstens meinen Baseballschläger. Da kannst du meinen Baseballschläger haben, den kriegst. Hast du eine Waffen? Zweimal gut. Ich schwör's dir, wenn irgendjemand den anderen mit dem Besen der schluckt, dann krieg ich einen Vogel. So, das schaut doch richtig stabil aus. Bruder, wenn das nicht richtig stabil ausschaut, dann... Hast du Waffe? Dann weiß ich es auch nicht. So, und ich bewege mich jetzt da in die Mitte hinein, auf dem Platz hier oben. Meine sehr verehrten Damen und Herren, ich würde sagen, jetzt bin ich gespannt, was für eine Scheiße das passiert. Wenn ich in die Luft schieße, ich zähle jetzt runter. Der wird die Regeln nicht verstanden. Was war das? Wer schießt da? Irgendjemand winkt. Weiß ich nicht. Jetzt mir bitte den Gefallen und schießt nicht mit den schweren Waffen, aber wenn ich gerne einen Startschuss geben soll. Dankeschön. Meine Damen und Herren! Die erste Runde des Busengulags startet in Kürze. Die erste Regel des Busengulags lautet: Jeder redet über den Busengulag. Die zweite Regel des Busengulags lautet: Jeder redet über den Busengulag. Die dritte Regel im Busengulag lautet: Wer neu ist, stirbt. Es geht los in 3, 2, 1... Schlägerei! So, und wir schauen uns jetzt die ganze Gaudi an. Los geht's. Ich hätte vielleicht noch dazu sagen sollen, ihr habt 5 Minuten Zeit. Ja, ich schalte einen kleinen Wallhack ein. So, für euch. Warte mal. Nein, das funktioniert schon wieder nicht. Oh, geht schon los. So. Ja, ihr seht, wir können so ein bisschen durch die Wand durchschauen. Oh, da ist jemand. Oh, da ist jemand. Oh. Der erste Tote ist gefahren. Wir hatten den jetzt erschossen, Alter. Vor allem wie schnell. Bruder, das war ein sehr mutiger Move, dass wir direkt. Das war aber ein guter Plan. So, da schleicht jemand umeinander. Ich tue sie. Oh ja, gibt's gleich wieder. Wer rennt denn da umeinander? Wieso rennen denn eigentlich 5 Leute umeinander? Oh. Schießt sie auf. Wer sagt? Wieso? Hä? Wieso haben da mehr Leute wie vorher im Gulag drin? Wer ist da? Da ist einer gestorben. Ja, jetzt meine ich. Oh, es ist 2:1 steht's. 2:1 steht's. Da haben wir noch einen. Ja. Er aimt.
er oder sie aimt. Ich kann nicht sagen, wer es ist. Aber es wird. Oh ja. Oh, da kommt jemand von außen. Wer ballert da? Weil du bei Rot 4 neu hast. Was? Ich hab bei Rot 4 neu da? Hab ich? Überhaupt nicht wahr. 3 Leute habe ich markiert, das andere war kein Spieler, das war einer von meinen Moderatoren. Ja, wir haben auf alle Fälle noch Schlägerei. Jetzt da unten wird schon wieder umeinander bunkert. Ja, seht schon. Wird gebunkert. Da glaube ich. Ja. Ihr könnt es mir übrigens, das muss man bei der nächsten Runde vielleicht dazu sagen. Oh, jetzt wird spannend. Schieben wir gleich. So. So. Die zwei da, glaube ich, kennen nämlich. Oh, ja, doch, ist eine gute Idee. Doch, ist eine gute Idee. Da wirst du aber auch gut schnell gesehen. So ist es nicht, gell? Du wirst aber. Oh. Rot wurde entdeckt. Ich stehe auch mitten da, das ist auch ein bisschen dumm. Aber egal. Oh, da hinten greift jemand umeinander. Da greift jemand ja, das ist. Du hast aber auch bloß einen Vorschlaghammer dabei. Das ist natürlich nichts. Jetzt wird's interessant. Ja. Ich glaube, das Gate ist schon weg. Was, das Gate ist weg? Oh, das Gate ist tatsächlich weg. Wer hat ein Skate? Hat jemand ein Skate? Da müssen wir ein Autotier draus machen. Dann hat jemand das Skate im Inventar, kann das sein? Oh! Ja! Haben wir schon der Loot. Schau, Zaubern Hedy! Gib ihm! Ich darf ihn aber auch nicht sehen. Sag ich dir, wie es ist. Schwierig zum Spotten, glaube ich. Also der Natteste, der droh war, der gestorben ist, der ist schon wieder. Ach, der war bloß bewusstlos, darum. Ich verstehe. Dann hat aber irgendein Toter ein Skate, oder nicht? Was tut denn eigentlich er? Ist er blau oder rot? Was schaust du, Alter? Snoozebane ist übrigens ein guter Punkt. Nächste Runde mit Armbinden. Guter Punkt. Oh, vergessen zum Spawnen. Kriegen wir schon. Oh! Jetzt gibt's Stress. Falsche Richtung! Oh! Ja. Jetzt will einmal der Hand erschalten, Tato! Du musst doch hören, wo die schießt, was tust denn du da hinten? Oh! Aber ich glaube, er schnauft noch. Oh, der schnauft noch! Oh, das hätte ich vielleicht nicht sagen sollen. Da lebt noch jemand. Oh, da wacht er wieder auf. Der ist noch nicht hier. Oh, hast jetzt ihm da auch noch erschossen, oder was? Oh, leben bloß noch C2. Wie schaut's aus da? Das Skate ist halt nicht mehr da. Ich weiß auch nicht, was Skate ist. Keine Ahnung, das wird nicht irgendjemand eingeschoben haben. Der mit dem Besen, heißt es im Chat. Der mit dem Besen hat es eingeschoben. Es ist noch nicht vorbeigekommen. Oh, ich muss vielleicht auch mal mein Ingame-Voice ausmachen. Das ist vielleicht nicht gerade förderlich. Mal so. Wie schauen wir aus? Auf den Türme oben sind übrigens keine Gegner. Ja. Jetzt ist die Frage, wer hat. Jo, das steht ganz schön. Okay, ich meine, das ist Hanuta. Ich weiß nicht aus welchem Grund. Aber du regelst das schon. Ihr regelt das schon. Jetzt nochmal. Ja, du bist schon nicht ganz falsch. Ja. Ja, weiß ich schon. Ja, guter Move. Der Gegner hat den anscheinend nicht gesehen. Beim nächsten Mal muss ich vielleicht noch dazu sagen, der Fairness halber, die Leute, die droh sind, macht's einen Stream aus. Vor allem jetzt bei so einer One-on-One-Geschichte. Und irgendwie einen Timer hätten wir auch brauchen können. Nach 5 Minuten. Oh, jetzt wird's eng. Der andere verbliert eh. Oh, jetzt wird's interessant. Normal müsst ihr nicht gleich sehen. Ich mag's nicht abbrechen, weil es. Oh, jetzt ist vorbei. Und wir haben einen Sieger, meine sehr verehrten Damen und Herren. Wir haben einen Sieger. Warte mal. Machen wir es so. Zack. Meine sehr verehrten Damen und Herren. Sie haben einen Sieger. Ich möchte, dass der Chat vollkommen eskaliert und F drückt. Ich salutiere vom ersten Sieger. Absolutes Pro-Gaming mit derer Waffen. Sag ich ganz ehrlich. An jeden, dass fast jeder Schuss sitzt. Vor allem da auf der anderen Seite hinten.
Wunderschön. Und weißt du, was du kriegst von mir? So macht, weißt du, der Erste bist, machen wir 25k. Bam. Da. Lass dir gut gehen, schieb's ein. Ich habe weder verfehlt und ich habe auch keine Ersatzmunition. Ich hatte genau 5 Schuss. Okay. Not bad. Not bad. Dann würde ich sagen, absolut verdient. Glaubt die 25.000 auf. Ich wünsche viel Spaß damit. Und jetzt bei so, wie machen wir das jetzt am Geschickten? Keine Ahnung, schlägst die auf, Tribüne wieder auf und lass die feiern. Sehr geil. Sehr geil. So, beim nächsten Mal machen wir das ein bisschen anders. Ein bisschen, ich brauche mein, wo ist ein Push-to-Talk, damit ich in-game mit den Leuten labern kann? Das ist schon wieder was mir anders auffällt, dass man kein Fahrzeug, Gesten, sonstige. Der Push-to-Talk, Feststelltaste. Was ist denn die scheiß Feststelltaste? Warte mal. Das ist alles nicht die Feststelltaste, weißt du, wenn wir das machen. Umschalttaste. Ja, funktioniert bei mir alles nicht. Warte mal, Steuerung, Tasten, sonstige, Push-to-Talk, Steuerkreuz links. Geht das? Na, funktioniert auch nicht. Irgendwie ist mein Dings da broken, keine Ahnung. Warte mal, nehmen wir mal andere Tasten fest. Steuerung, sonstige, Push-to-Talk, nehmen wir einfach einmal wird auch nicht funktionieren, nehme ich an. Hallo, Mr. Ingame Voice, können Sie mich verstehen? Hallo. Ist da jemand um mich rundum? Ich weiß ich nicht. Hallo? Ich weiß, dass die Feststelltaste Caps ist, aber es hat nicht funktioniert. Egal, ihr werdet es mir schon hören. So! Hörst du mich Ingame? Test, Mr. Kacknoob. Test. Hallo! Funktioniert offensichtlich nicht. So mal, warte mal. Eventuell nimmt er mal falsch Sätze her, das ist bei Daisy auch immer ein bisschen behindert. So, jetzt Mikrofoncheck 1.5. Funktioniert offensichtlich auch nicht. Gut! Dann müssen wir den Stream lassen, ist doch mir wurscht. So. Meine Damen und Herren, wir machen es jetzt folgendermaßen. Achtung, ein bisschen ein Problem ist natürlich, dass wir mir nicht auseinanderkennen, wer ist. Darum gehe ich jetzt her und spawn da ein paar Sachen her, die ich vorbereitet habe, was ich wahrscheinlich vorher schon hätte machen sollen. Item Spawner, Achtung, Gear Blue und dann spawnen wir das nicht im Inventar, sondern on the ground. Spawn. So, das liegt da zu Genüge herunten. Kann sich jeder eine blaue Armbinde nehmen und ein blaues Bandana, dann wissen wir, wer ist. Das ist eine super gute Geschichte. Und dann sagen, dann machen wir dasselbe Spielchen einfach sofort nochmal. Off on, wir machen mal diesen hier, wir machen mal Spielerverwaltung, so, da war der Shrimp wieder, haha, dann nehmen wir die Melone, der Noppi und der No Farmers Food. Zu mir teleportieren, Achtung, da haben wir wieder einen ganz krassen Squad beieinander. Warum haben da schon wieder bloß 2? Wo ist der dritte? Weiß ich nicht. Nochmal zu mir teleportieren. So, da, wenigstens einer oder Waffen beieinander. So, wer immer, was ist denn das jetzt wieder? Wer ist denn jetzt da, warum haben denn jetzt da wieder 4? Wer bist denn du? Das wäre ganz geil, wenn sie die anderen Moderatoren bitte unsichtbar machen, damit ich nicht kapiere, wer ist. So, jeder bitte einmal ein Bandana und eine blaue Mütze, blaue Mütze oder zieht es euch ins Gesicht auf oder was auch immer, damit ihr einen Helm nicht runter tun müsst und die blaue Armbinde dran. Herzlichen Dank dafür! So, wir machen es auf der anderen Seite, machen wir genau das gleiche. Momental, Babental, das dauert ein bisschen, weißt du, wie es ist. Dann machen wir Red Gear, Spawn on the ground. So, da müssen wir jetzt einen Haufen Radioanbinden umeinander legen. Das schaut doch ganz gut aus. Und dann nehmen wir die nächsten 3 Spieler. Und zwar ein Ghost, ein Battle und ein Joni. Zu mir teleportieren. Warum kommt denn da über bloß einer? Oder 2 oder 3? Jetzt sind sie auf einmal 4. Wer ist jetzt das wieder? Das ist doch schon wieder der Höppler. Höppler, mach dich unsichtbar! Fix, Mari! Abflug jetzt da! Wer sind denn die Leute? Okay. Also folgendes, ich habe keine Ahnung, ob sie mich in-game haben. Ihr müsst nicht einen Helm ausziehen. Die roten Kappe, die da liegen, könnt ihr einfach ignorieren. Zieht euch eine rote Armbinde an und der zeigt das rote Bandana ins Gesicht. Damit man euch erkennt, wer ist. So! Nur 1500 Leute, da geht noch 0 ab.
Wir haben tatsächlich wirklich 1500 Leute. Erstmal habe ich die Ehre an 1500 Leute im Stream. Es ist halt ein bisschen Chaos. Das ist halt das erste Mal, dass wir das so machen. Knarre von euch? Pistole, irgendwas? Nee, ich nicht. So wieder mal AWP-Healing. Sag, das war aber ein bisschen unfair. Schau du machst dein... Jimmy, haben wir übrigens ein nice T-Shirt. Passt gut. Jo, danke, perfekt. Reicht, wird niemand so viel schießen. Jo, So. wenn ich stirb, auf Tour immer sehen, also nimm. Warum genau hat denn er eigentlich eine blaue Armbinden? Was ist denn mit dir? Was bist denn du für Lost People? Hallo du? Was? Hallo, Mikrofoncheck 1.5. Bitte eine rote Armbinde zu sich nehmen und ein rotes Bandana auf den Kopf oder ins Gesicht. Ins Gesicht, falls du einen Helm auf hast. Er hat immer noch du hast eine blaue Armbinde noch. Da machst du keine Freunde. Es wird so nicht funktionieren. Sehr schön. So, und ich park mich wieder in die Mitte und dann geht's los. Da pimmelt man gar nicht lange umeinander. So, jetzt machen wir so. Jawohl. So, meine sehr verehrten Damen und Herren, ich begrüße Sie herzlich zur Runde 2. Ich bin gespannt, was passiert. Da rennen wirklich nur... Ich bin ja gespannt, wann wir endlich... Die dritte Runde suchen wir uns einmal gezielte, equipten Leute raus. Ja? Das hört sich gut an. Das hört sich gut an. So, ich zähle laut. Ich versuche Ingame... Ich habe keine Ahnung, ob mein Ingame-Voice funktioniert. Ich glaube nicht. Aber ich zähle so laut, wie ich kann. So laut, wie ich kann. Zähle ich bis 3, schieße in die Luft und dann geht's los. 1... 2! Ich nehme die Nummer 3! Oh. Entschuldigung, ich muss nachladen! Oh, und wir brauchen noch... Ah, habe ich auch fast vergessen. Warte noch. Wir müssen noch... Jetzt machen wir es ein bisschen narrischer. Legen wir mal 12.500 da hinten mit rein. Das hätten wir auch fast noch vergessen. Aber nur fast. So, haben wir schon da. Ich zähle nochmal bis 3. Ich zähle nochmal bis 3, Entschuldigung. So habe ich übersehen. Haben alle da, wo sie sind? Ja. Ich zähle bis 3. 1, 2, 3! So. Und zuschauen. Wir schauen mal aus. Oh, schön. Jeder versteht es. Okay, jetzt geht's gleich über die linke. Oh, beide Teams gehen über die linke Flanke. Schauen wir mal, das ist der Besen-Sepp. Oh, übrigens, es liegen auch Leichen rum. Die haben auch Waffen dabei, gell? Oh. Riskanter Move, wenn du jetzt aufhören wolltest. Es muss gehen, das habe ich ausprobiert. Muss gehen. Oh, jetzt schäbert's gleich. Da meine ich schäbert's gleich. Oh ja. Jetzt darf ich mich mit der M4 sofort verpissen. Ja, schlauer Move. Machen wir das da mal aus. Sehen wir schon ein bisschen was, dann sehen wir vielleicht ein bisschen besser. Oh ja, schwer zu erkennen. Wieso hat denn ihr da hinten? Ja, der blaue Helm ist natürlich ein bisschen unvorteilhaft für die anderen Gegner, das ist klar. Was hat denn da jetzt in der Luft zerrissen? Was auch immer das war, keine Ahnung. So, wo sind, oh ja, da haben wir auch rechts außen haben wir noch einen. Da haben wir noch rechts außen, aber der hat noch einen der kann nur zuhauen. Oh! Schlägerei! Gibt's eine Schlägerei? Oh! Schlägerei! Oh! Was ist... Bruder, wo ist denn das Magazin gegangen? Oder leg da... Du schaust mir irgendwie als das... Oh, Todeslag. Wir haben aber ausreichend FPS. Schlägerei! Gib ihm! Was ist mit die... Da war der Lag schuld, glaube ich. Wieso liegt da... Warum liegt da keine Rauchgranaten? Wir mochten sowas. Wer tut denn so... Oh, das Gate ist weg. Wir hatten das Gate. Hat jemand das Gate geklaut? Halt, stopp! Hat er das Gate? Wir brauchen irgendwas, was man besser sagt zum Ausgetragen. Vielleicht eine grüne Rauchgranaten. Macht das Sinn? Warte mal, muss ich nachschauen gehen. Hast du... Ich weiß nicht, ob man mich in-game hört, aber hast du das Gate aufgeklappt und bist davon gelaufen? Habe ich das richtig gesehen? Ist das die Melone? Wirfst du mir einen Boni? Ja, hat's. Wir haben einen Sieger, meine Damen und Herren. Wir haben einen Sieg! Wir brauchen irgendwas anderes. Da kann ich nicht sauber schnell hinlaufen. Weißt du, was wir deren? Wer noch im Gulag ist, schlägert es aus. Ein Ball mit zum Ausdruck. Nein, ein Autotür. Wir nehmen eine Autotür. Das Geld ist schnell eingeschoben. Was ist denn das da? Wer oder was ist das? Weiß ich nicht. Schläger gegen Zombies. Was haben wir da? Was passiert denn da? Oh, Rot kämpft noch.
Ich weiß jetzt auch nicht, wie wir die Runden beenden sollen. Ich sag das, wie es ist. Eigentlich müsste der Rot sterben. Ich sag das, wie es ist. Es tut mir wirklich leid, aber der letzte rote Überlebende, der da umeinander läuft, der hat eh nichts. Ich bitte die Tribüne darum, Rot zu exekutieren. Los! Los! Exekutionskommando! Oh, ja, Blau hat's. Hat sich Rot gerade selber exekutiert? Hat sie... Hä? Oh Gott, was passiert denn da? Exekutiert's den Rauch rein da! Ja, so ist recht. Schön. Haben wir da noch einen Roten? So, wie viele Roti rennen da? Rennen da an. Da ist noch einer. Da ist noch einer. Weg damit. Raus exekutieren. Du traust dir auch noch schieben, wenn du aufs Haus da rausgehst. Weg exekutieren den Typen. Weg damit. Das Haus wird dich nicht retten, mein Sohn. Das Haus wird dich nicht retten, mein Sohn. Komm, mach auf. Komm, gib ihm. Ja, haben wir's schon. So, Blau gewungen. Nimm ein Megafon. Ja, hab ich auch schon überlegt, aber ich glaube, mal hingehen, wo es geht generell nicht. So, Phase 1. Wetter. Tag, klar. Damit da keiner frieren muss. Sehr stark. So, kommt da mal jeder. Was ist denn da eigentlich? Da steht einfach ein Geist umeinander. Kann da noch von den Mods sein, weiß ich nicht. So, Blau hat gewonnen. So, was ist, meine Damen und Herren? Ich bete darum, geben Sie dem blauen Squad ein F im Chat. Wo ist der blaue Squad? Bitte zu mir kommen. Ihr kriegt noch was Schönes von mir. Kann ich jetzt eigentlich wieder... Oh, ich kann wieder normal zielen. Kann ich wieder normal zielen? Nein, jetzt ziele ich den Bohner her vor mir. Wo ist blau? Jawohl. Oh, du glaubst, du kannst Multivitamin-Tabletten brauchen. Sehe das richtig? Eine kleine Sache von den Leuten auf der Tribüne. Ja? Red du über weiter? Wir verhungern alle. Okay, die Tribüne ist am Verhungern. Ich glaube, ich spendiere ein paar. Ich habe es gehört. Wunderbar. Ich komme gleich auf, ich spawn euch gleich was zum Essen. Ein bisschen was. Was? So, wir hatten bei Blau überlebt. Nur einer. Bist du der Einzige, der überlebt hat von Blau? Okay. Das war eine kackendreiste Aktion. Pass auf, kriegst Folgendes. Wir wieder nur mit 12.500 Have a great time. Habe die Ehre. So. Also, jetzt passt mir auf. Ich komme jetzt mal auf zu euch. Ich spawn euch jetzt da ein wenig Essen her. Was möcht's denn? Ja, Tuna. Ich gebe euch Tuna. Komm mal Tuna, also einfach auf, wenn Tuna kennen, opened. Machen wir so. Da habt ihr irgendwas zum Essen. Wunderschön. Schön. Vielleicht können das auch ein, zwei Moderatoren übernehmen. Sponsorboard Cola-Dosen auf. Nicht zu viel. Weiß das selber ist, aber da stirbt halt sowieso noch jeder, das wissen sie bloß noch nicht. So, machen wir so. Oh, Tuna Can opened. Spawnen wir da bei. Dann spawnen wir da bei. Dann spawnen wir da bei. Und dann spawnen wir da bei. So, und auf der anderen Seite hinten. Oh, da kriegt es natürlich auch was, das ist ja klar. Object Spawner. Tuna Can opened. Kriegst ein paar. Da haben nicht so viel Leute. Kriegst du auch 2, 3. Und dann gehen wir da um. Kriegst du auch 2, 3. So, wunderbar. Für Essen sollte gesorgt sein. Brot und Spiele, wortwörtlich. Easy. Kann ich mal etwa ein Leberkäse-Mod machen? Weißwurst, Frühstück und Leberkäse-Mod hätte ich gern. Das war super. So, und weißt du, was wir jetzt tun? Jetzt machen wir es ein wenig spannender. Jetzt machen wir 5 gegen 5. Dann haben wir alle tot. Spätestens eigentlich. Wir müssen eigentlich schon ein bisschen da sein. Aber jetzt nehmen wir mal, ihr drei schaut's doch richtig krass giert aus. Ihr drei schaut's doch richtig heftig gigiert aus. Wer satzen ihr? Ich werde jetzt die Namen nennen. Und zwar, Kühe fressen alles, Stator. Oh, der Lucky ist glaube ich Mod, den kann ich nicht einteilen. Außer der Lucky mag auch mitmachen. Ich sag das, was ist. Lucky, da wird's die haben. Zack, zack. Zack. Lukas, Stator, Kühe fressen alles. Team Blau, los. Ja, das spawn euch, das glaube ich geht schnell.
Und machen wir so. Spieler verwaltet. Das ist jetzt ein bisschen kreislig, weil ich die Namen da aussuchen muss. Machen wir so. Lukas Kühl. Ach, die haben markiert. Ja, easy. Das ist ja gut. Zu mir teleportieren. Los, ihr seid Team Blau. Nehmt euch da anbinden und die blaue Gesichtsmaske bitteschön, damit es einigermaßen fair ist. Und dann suchen wir uns nochmal 3 gut Gegierde aus, aber so gut Gegierde haben wir da. Da haben wir einen. Der Terra Bulba und Snooze Benny, hast du schon eine Waffen? Seid alle ziemlich krass giert da. Oh, da haben wir 2. Hilly und Bisens. Ihr habt auf alle Fälle mal dran. So schaut's aus. Die nehmen wir, die nehmen wir. Und dann nehmen wir noch, wen haben wir noch? Na, das ist so mittelmäßig. Paddy sagt mir, weiß ich nicht, das glaube ich soll ein Fuckfinger sein oder weiß ich nicht, hat er sich die Hände gebrochen, ich weiß nicht. Wen haben wir da noch? Wen der wir noch dazu? Irgendjemand mit einer guten Waffen. Oh ja, da ist noch jemand mit einer guten Waffen. Der Tim schaut doch gut aus. Der Tim oder der Wilderer? Der Wilderer winkt. Der Wilderer ist. Sorry, was ist. So, und die teleportieren wir mir auf die rote Seite. Bitte einmal zur roten Seite kommen, Spielerverwaltung. Lukas, Bisens und Stator raus. Und die anderen 3, der Hilly, der Wilderer und Scheiße, wer war der andere? Zu mir teleportieren. Das sind einmal die 2. Jetzt müssen wir doch noch irgendjemanden holen. Der Zuschauer. Ja, was war Zuschauer? Ich hab nichts verstanden. Wen habe ich jetzt da noch ausgewählt gehabt? Der Terra Bulba war es, glaube ich. Gell? Terra Bulba, Spielerverwaltung, zu mir teleportieren. So, easy. So, bitte legen Sie die rote Gaudi an. Wunderbar. Ich stelle mich wieder mitten rein. Und diesmal brauchen wir was Anständiges, was wir da austragen. Lauf, wir nehmen zum Austragen. Es soll sowieso keiner was austragen. Eigentlich geht es nicht ums Austragen. Ja? Eigentlich geht es nicht ums Austragen. Und zwar nehmen wir einen da, der Green Rust, spawnen bei. Das Item ist jetzt kein Geld mehr, sondern die Tür. Der Gewinner kriegt von mir einen Haufen Geld einfach vor die Füße geschissen. Aber, ich sag das, wie es ist, da ihr alle equipped seid wie die Vollgasnarischen, machen wir es ein bisschen let's spice the things a little bit up. Darum machen wir jetzt Folgendes. Animal. 1, 2, 3. Ich weiß nicht, was der Bär für ein Problem hat, aber der ist jetzt davon geflogen. Okay, die Bären eskalieren. Oh. Ich weiß nicht, was Bären für ein Problem haben. Es geht los. Achtung, es geht los in 3, 2, 1, los. Nein, ich muss nachladen. 3, 2, 1, los. Was war das jetzt wieder? Team Blau ist anders gefickt, oder? Oh. Okay. Team Blau glitscht. Oh! Okay, beide Bären sind tot. Okay, Memo an uns. Bär. Warum rennen jetzt wieder 4 Leute umeinander? Hab ich 4 Leute zu rot da? Wieso haben mich 4 Leute zu. Ja. Ja, oft einmal ist es einfach nicht so fair. Wieso hatten da jetzt 4 Leute bei Rot eigentlich? Das verstehe ich nicht ganz. Ich hab doch bloß 3 markiert, oder nicht? Ja, ich weiß nicht. Haben die schon wieder einen umgebracht? Weiß nicht. Okay, Blau positioniert sich offensichtlich. Ja, ein bisschen Handschutz zu dritt. Und er ist relativ weit nach vorne gepusht. Oh, da kannst du jetzt gleich unterbreseln. Weiß nicht. Schauen wir mal. Oh, wer schießt? Oh, da hab ich geschossen. Achtung. Oh, über links außen kommt was. Da kommt was über links außen. Also Blau ist auch richtig OP. Das stimmt. Blau ist richtig krass giert. Die anderen waren nicht ganz so krass giert. Aber fast. Fair und nicht gefällt. Irgendwo ist auch nur ein Bär. Wir kann das Leben noch mal ein bisschen schwerer machen. Indem dass wir einfach nochmal so einen Sicherheitsbären oder so respawnen.
damit nichts passiert. Ah, das ist auf alle Fälle... Oh. Ja, dann machen wir mal lieber die Haustür zu. Dann machen wir mal lieber die Haustür zu, weil da kommt nämlich der Bärenmann und der buddert das. Oh, mit Granaten wird auch schon gehandhabt, okay? Aber schon, ich seh's schon. Oh, jetzt wollen sie mich fressen! Ah, wieso hatten die alle bei mir? Achtung, da muss ich kurz was einstellen. Was ist denn mit denen alle da? Warum können unsere Bären fliegen? Okay, Spielverwaltung. Gehen wir auf den Bierger. Wo ist der Bierger? Da ist der Bierger. Ist sonst irgendjemand markiert? Nö. Passt. Wir machen mal ignoriert von Kreaturen, damit nichts passiert da. So, ich weiß nicht, was die Bären für einen Anfall haben, aber sie haben einen... Wer schießt? Wer schießt wo? Und wer lebt überhaupt noch? Wer lebt überhaupt noch? Ja, Blau lebt schon noch. So ist es nicht. Okay, die scheiß Bären sind auf alle Fälle ultra wütend. Und die zwei roten Leute da haben ein bisschen ein Problem. Sie sitzen ein bisschen fest. Das ist natürlich ärgerlich. Der Bär ist offensichtlich sehr unzufrieden. Dir, Bär, get some help. Wie viele Rote sind denn da noch am Leben? Und wo waren die Blauen? Ich seh bloß noch einen Blauer, glaube ich. Ich geh bloß noch einen Blau. Wo hatten die anderen gestorben? Oh. Und das ist ein Roter? Wo hatten die ganzen Blauen? Haben die Autotier ausgetragen? Nein. Ah, da haben wir noch einen. Wird auf alle Fälle ein bisschen rumgeguckt. Die Bären haben richtig grantig, da hast du absolut recht, Herr Reiner. Oh, da hab ich geschossen. Auf was schießt denn du? Bruder, auf was schießt denn du? Hast du jetzt aus Versehen geschossen, oder? Scheiß Bären sind richtig grantig, ja, das stimmt. Ich weiß nicht, was... Oh. Oh, jetzt meine ich Hotz an. Ja. Meine Damen und Herren! Oh, jetzt meine ich das Laufen und noch anfangen. Oh. Oh, aber er lebt noch. Der Bär lässt ab, aber er lebt noch. So ist es nicht, er lebt noch. Oh, da überall stinkt schon wie Sau. Überall stinkt schon. Ich riech schon, da haben schon wieder Sauerzfett da. Da haben wir das noch einer. Ist jetzt ein 1 gegen 1, sage ich das richtig? Was ist da los? Nix. Bär 1, Gegner 0. Aber er lebt noch. Er lebt noch. Er ist schon noch, er kann schon noch. Jetzt ist die Frage, wie geht es jetzt da weiter, dass sie die zwei nicht aus dem Leben campen. Das war eine tolle Geschichte. Ich würde sagen, früher oder später führen wir jetzt dann einen Timer ein. Ja? Entweder sterben dann beide durch die Hinrichtung der Zuschauer oder... Ja, aber er läuft zumindest ein bisschen umeinander und schaut. So ist es nicht. Waren die ganzen Bären eigentlich hier verschwunden? Kann man das mal irgendjemand sagen? Ah, hab mich schon verstanden. Ja, schauen wir mal ein wenig zu. Haben die Gegner noch zu dritt oder was? Nein. Aue. Wo wird denn da geschossen? Der schießt, da bin ich blind oder was? Ach, da oben liegt auch immer noch einer. Da ist auch immer noch einer gelegen. Ich weiß nicht, was du vorher gehabt hast mit deiner Schrotflinten auf 200 Meter Heppen zum Schießen. Oh, er lebt auch immer noch. Jetzt darfst du der SKS rausziehen oder darfst du was ausdenken. Der muss da was überlegen. Das ist aber das Kreislige bei der... Oh, da wird's ja geschossen. Ja. Oh, im Fenster. Ja, das wird's gewesen sein. Aber er lebt, glaube ich. Was hat denn der da draußen für ein Problem? Was ist mit ihm? Wer in Gottes Namen bist denn du? Weiß ich nicht. Ah ja, Blau lebt noch. Meine Damen und Herren, Blau ist noch am Leben. Oh, jetzt wird's eng gleich. Jetzt wird's gleich eng. Machen wir das mal aus, damit es nicht ganz so krass ist. Oh, jetzt wird's eng. Jetzt wird's eng, wenn er walten kann.
Ah, nimm die M16, die da liegt, schick die Mr. Blau. Warum kann ich die nicht nehmen? Hab jetzt nicht ganz verstanden. Jetzt wird's interessant. Jetzt wird's sehr interessant. Oh, das war dumm. Das war ein Untergang. Ah, shit. Das war sehr unglücklich. Oh, das war's. Das war extrem unglücklich. Extrem unglücklich. Aber ich glaube, wir haben durch. Das ist unfassbar lustig zum Zuschauen. Ah, was war denn das? Wieso wir? Nicht schießen, nimmer schießen. Rot hat gewonnen. Meine sehr verehrten Damen und Herren, Rot hat gewonnen. Das war richtig gut. Ja, das mit equippte Leute ist halt richtig gut. Eventuell müssen wir uns beim nächsten Mal. Was meint ihr? Eventuell müssen wir uns beim nächsten Mal. Rot kommt bitte übrigens von mir. Nicht, was jetzt denn ihr besoffen Uhus? Ihr gehört zusammen. Ihr habt schon gewonnen. Meine Damen und Herren, Rot hat gewonnen. Ihr müsst nicht mehr schießen. Was jetzt hier? Was machen Sie? Ja, gut, muss dann auch jeder selber wissen. Bitte am roten Ausgangspunkt erscheinen. Bitteschön, Dankeschön. Gibt's Kohlen zum Gewinnen? Achtung! Hoppala. Was gibt's zum Verteilen? Kommt ihr drei einfach einmal zu mir. Weißt du, was wir beim nächsten Mal machen? Da müssen ein paar Waffen zur Verfügung gestellt werden. Damit ja jeder ein Gier hat. Ich hab schon gesehen, das ist wahrscheinlich spannender zum Zuschauen. Und Ich hab mir scheiß AK verloren. Fix. Irgendjemand feiert noch. Ich gratuliere zum 3. Sieg im Gulag. Dass das so klar ausgeht, hätte ich nicht gemacht. Okay. Ich hab nicht mitgekriegt, dass bei Blau hinten gleich so früh die 2 Leute gestorben sind. Das heißt, für jeden von Ja, euch... der Witz war bei der Netshot gegeben vorher. Am Anfang gleich. Und darum wirf ich euch jetzt einfach was ein. Es wird sowieso keiner mit heimnehmen, aber am Schluss stirbt sowieso jeder. Sehr wahrscheinlich. 1, 2, 3. Kann man schon aufteilen, Drittel. So, ich habe euch 3 mit 25.000 hingeworfen. Have a great teilt es schon fair, dass er jeder 25 kriegt. Merci. Merci. Alter, was ist denn mit dir? Jetzt komm ich her wieder umsehen. Langecke, der Bierger, gefällt mir, dass du wieder mal das spielst und so viele Leute belustigst. Mach weiter und wir sehen uns bestimmt mehr auf deinem Server, egal ob es dann am Stream oder einfach so mehr an bist. Grüße den besten Squad, Freunde, Familie ever. Weiß ich nicht, was ich sagen soll. Jetzt seid mit den fetten Beträgen endlich auf. Ich schaue doch sowieso schon seit einer halben Stunde oder seit einer Stunde nicht mehr in die Donations ein, weil ich mich gar nicht mehr auskenne vor lauter Überforderung. Langenecker, merci dir. Kuss auf die Nuss, Bussi aufs Nussi, Dankeschön. Zitronenbaum, danke. Schmidi, danke. Bazi, danke. Flo, danke. Clemens, welcome to the squad. Geiles Täschchen, merci. Welcome to the squad. Gut, geil. Und der ganze Rest auch. So, die Frage ist jetzt, wenn wir die 3 einfach gleich nochmal ins Gulag schicken, was ist denn dann eigentlich? Weiß ich nicht. Mr. DM, Dankeschön. Bin auch kurz da. Kussi, ist ja... Bitte stop it now mit den Donations. Ich tue ja halt wirklich nichts außer euch in Gulag schicken und wir bringen mir einfach alle um. Alex, ich weiß, dass ich ruckelt wird sau, habe ich heute schon ein paar Mal gehört, aber gut. So. Ich kann nichts dagegen tun. So, wen haben wir noch? Wer war noch nicht dran? Wer war da noch nicht dran? Da steht etwa so einsam Seelen und du... Hat nicht viel. Haben nicht mehr recht viel übrig. Es haben nicht mehr so hundertprozentig recht viel übrig. Sag ich dir, was ist? Was haben wir jetzt denn? Porten wir mal nochmal alle her. Es sind ja ein Haufen Leute gestorben. Wie viele Leute sind denn noch auf dem Server? 35. Jetzt pass auf. Ich porte mal nochmal alle zu mir. Ja. Ich glaube, das macht das Sinn, ich weiß es nicht. Und dann kloppen wir uns einfach gegen. Dann irgendwo ein Bär? Habe ich da gerade irgendwo einen Bärenschrein gehört? Hallo? Hallo? Nö. Okay. Spielerverwaltung, bla bla bla, alle zu mir. Na, hopp, das ist die falsche. So, das tut mir jetzt natürlich leid für die Leute auf der Bühne. Ist natürlich nicht so ganz einfach, aber ich muss euch jetzt alle daher teleportieren. So, dann machen wir so. Dauert ein bisschen. Irgendjemand hat da gerade ein Fassel Ich bin drin. verreckt an der Bank, ich bin neu gepackt worden. Das ist immer der beste Moment, das hab ich jetzt schon festgestellt. Okay, passt. Bären töten ist in Ordnung. Sehr gut gemacht. Ich bin André.
So, falls sich irgendjemand nicht auskennt, was da gerade passiert, der ist selber schuld. Why did we get ported? What the fuck? Wer zur fucking Hölle fragt ihn auf Englisch, warum er Robert. geportet ist? Das darf mich interessieren, wo du das Passwort hast, du Kasperl. Luis! Was ist das für ein Schwanz? Stop it! Das war der Bürger. Er ist doch Schwanz, Alter. Welcher Hurensohn ist denn Der das Owner vom wieder? Server, der hat jetzt nicht sagen hier. Sucht man mal den nicht bei Wasser, wer war's denn? Wer war's denn? Das ist halt wieder dumm, dass man nicht sagt, wer labert. Gebt's mal Memo an uns und an die Moderatoren. Ich brauche Add-on oder ein Mod oder irgendwas, wo ich sage, wer labert. Wir labern so einen Scheißdreck. Wo hast du das Passwort her? Was hast du gemeint, was passiert denn da nicht zuhören, was ich sag? Was laberst du für eine Behinderung? Scheiß bin ich der Preisenschell. So. Dann verpisst euch auf die Tribüne. Die Auswahl findet statt. Und ihr kennt's, wisst ihr, was du erkennt? Ihr könnt einfach ins Gulag laufen und die Leichen looten. Los. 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 Bei euch der YouTube-Stream also versiegt eigentlich oder bei mir so? Ich hab kein Wort verstanden. Ja, das hätte sich gut. Da müssen wir ihnen jetzt ein bisschen Zeit geben. Du, das hilft ihnen. Alles gut. In der Zwischenzeit kann mal irgendjemand auf den Like-Button drücken. Ist das einigermaßen... Ich kann nicht so wirklich auf den Chat aufpassen und so, deswegen habe ich gerade kein so ein Gefühl von, ist gut, ist schlecht, ist irgendwie, what the fuck is happening? Ist keine Ahnung. Ich hab da und amüsiere mich köstlich. Es ist völlige Behinderung. Ich hab gefragt, ob bei einem anderen der Chat, also der YouTube-Stream so nachgehängt wie bei mir. Das kann durchaus ganz normal sein, wenn der Stream mal eine Stunde lang läuft. Drückst mal F5, dann müsstest du eigentlich wieder einigermaßen up-to-date sein. Er fragt, ob der YouTube-Stream bei den anderen auch so Nein, ich liegt. find's ja cool, aber es ist wirklich cool, es ist cool zum Spielen. Saugeil. Das freut mich sehr. Nun ab auf die Plätze und dann gibt's aufs Maul. Digga, Wir fangen jetzt nicht an mit Bierger. Das habe ich die letzten 3 Wochen im Discord schon gehabt, das kann ich jetzt nicht brauchen. Grob deine Leichen. Was, wer droppt meine Leichen? ich hätte eine Frage, kannte die vielleicht meinen Loot wieder haben, weil ihr hat's... Ja, ich habe einen Clip davor, dass ich mich durch den Boden durchgepackt habe. Was genau Suizid oder? Außer den Kopf schießen. Mit einem Spaten kann man die Leichen vergraben, dann sie den Weg liegen. Ist wurscht, lass die Leichen nochmal anlegen, die spawnen dann am Schluss, wenn der Stream vorbei ist, das passt schon. Lootet das Zeug wieder zusammen, das umeinander liegt. 60 haben. Sauber, aus weg, Master. Jetzt bin ich gerade kurz verwirrt, aber ich glaube, das ist der Mr. YBO gewesen, der irgendjemand erschossen hat, ich weiß nicht warum. Da liegt eine Waffe in der Leichen drin, krallt die, muss klar sein. Ich weiß nicht warum er ihn erschossen hat, aber wir werden schon seinen Grund gehabt haben. Alle gegen 35 Bären finde ich gut. Weiß nicht. Warte mal, wie viel laufen jetzt da noch umeinander? Wer tragt denn da eigentlich die scheiß Tier umeinander? Was ist denn mit dir? Wer tragt in der Unterhose mit der weißen Fahne? Tragt er nicht? Warum? Einfach warum? Ich frage mich einfach warum? Damit ich wieder eine Eisbahn. Warum? Just why? Just why? Just why? Hat man eine 10 teleportiert? Kann mir das einer sagen? Was ist das? Wer ist denn das? Weil man teleportiert worden ist. So, Frage Ja, an dich. dann- Phase weil- 1. Wo zur Hölle hast du das Passwort her und warum Es ist weißt du immer nicht, noch warum du besser, hier airportet wirst? Kilometer weg. Was soll das? Ja, es ist... Was es ist laberst du weit für eine weg. behinderte Scheiße? Woher hast du das Keine Passwort? Ahnung, wer das ist, aber warum? Was Wenn alles laberst du? teleportiert. Ja, weil so Gulag ist Schlechter jeder Versuch, gegen du hast jeden, so direkt 3 verloren. gegen 3. Schieß ihm ins Gesicht, was ist er für ein Trottel? Scheiß Preisentrottel, verpiss dich vom Server, was machst du da? Erstens, wo hat der das Passwort her? Zweitens, was labert der? Dankeschön an den YBO, press F in the comments. YBO, good job. Ich hab keine Ahnung, hört man mich in-game eigentlich jetzt mittlerweile oder nicht? Ich hab keine Ahnung. So, irgendjemand hat seinen Loot gesucht. Da, der Preisentrottel ist da hinten gerade zusammengefallen. Kann nicht gescheit gehen, nimm das. Nimm den sein Zeug. Nimm's weg mit dem Trottel. Was machst du mit dem? Schwanz. Scheiß Preisenmongo. Tags nicht in der Brecher sollen.
Was ist was ist? So! Die Haben wir müssen wir. Danke. Ja, gern geschenkt, Debo. So, meine Damen und Herren, verpisst euch auf die Tribüne. Ich wähle in den nächsten 2 Minuten. Wenn ich nur irgendjemanden herunten sehe, YBO, schießt dann. Und wie das endet, haben wir gerade erlebt. Und los. Und los. Nicht tanzen, ab auf die Tribüne. Ich werde bis 10 zählen. 1, 2, 3, 4. Du sollst dich nicht am Eingang hier sitzen, du sollst in die Tribüne aufgehen. 5. Irgendjemand hat es da hinten gerade wieder von der Tribüne abgewichst. YBO, Fass! Ist schon schön, wenn man jemanden hat, der dann außerfindet, wer es war. Sehr gut gemacht. Kriegst du eins mit Auszeichnung. Okay, da ist keiner mehr da, rennt noch irgendjemand wütend, aber was hat denn er für... Was tut denn er? Was tut denn eigentlich er? Klar. Also, wer rennt denn da hinten davon? Wer sind denn die? Wer sind die Leute, die da davonlaufen? Was ist mit denen? Warte mal. Was ist mit denen zwei da hinten? Was ist mit euch? Wer zur Hölle Satz ist? Was machen Sachen, wo ihr hast? Es gibt übrigens auch Vollbier-Squad Bomberjacken. Achtung, er ist jetzt mein Werbeträger. Da. Louis, Dankeschön, gut Geld, Dankeschön, Louis, nochmal Dankeschön. Schluss jetzt mit der Donaterei. Die Leute wollen Brot und Spiele. Brot und Spiele! Und damit wir jetzt ein bisschen eine größere Schlägerei haben, wählen wir 5 Leute aus und 2 random. So schaut's aus. Und beim nächsten Mal glaube ich, ist es gescheitert, wir werden dann ein paar Waffenständer zur Verfügung stellen, mit Sturmgewehrer, mit Schrotflinten, mit Dingen, dann könnt ihr euch da was auswählen am Schluss vom Stream, die spawny das ganze Zeug, damit es dann weg ist. Also ihr sollt dann nicht den ganzen Loot natürlich for free haben. Der Server soll ja einigermaßen von der Economy her etc. laufen, während ich nicht da bin, quasi. Was jetzt mein größtes Problem ist, warum hat jetzt das da jemand da hergelegt? Warum hat jetzt die Autotür da irgendjemand hergelegt? Muss ich es jetzt selber wieder zurücktragen? Da, damit ich auch selber mal ein bisschen DayZ spiele, was ich schon lange nicht mehr da habe. Ich habe mich wirklich die letzten 3 Wochen, ich glaube, ich habe 150 Stunden Spielzeit in DayZ und nicht, weil ich gespielt habe. Ich glaube, da waren 10 Stunden wirkliche Spielzeit und nur an dem Server umeinander gewerkt habe, damit die Mods funktionieren und einigermaßen fair eingestellt sind und wieder rumprobiert und das und keine Ahnung. Naja, it is what it is. Wer übrigens nicht auf den Server kommt und vielleicht immer nur Wort, so ein bisschen, ja, was ist denn das Passwort? Das Passwort ist Affenarsch mit einem kleinen A, klar geschrieben. Und wer Affenarsch nicht schreiben kann, dem kann ich nicht helfen. Mich würde aber immer noch interessieren, wo zur Hölle ist der Preisentrottel jetzt hergekommen? Der muss ja, woher hat der das Passwort? Woher hat der das Passwort? Das muss er ja entweder von einem Spezi haben und dann fragt er ihn, wieso ja, der behinderte Vollidiot, weißt du? Wer schießt denn da? War das ich? Habe ich mit der Autotür geschossen? Weiß ich nicht. Egal. So, wir schauen auf alle Fälle absolut stabil aus. Das heißt für mich, ist jetzt da noch irgendjemand herunten? Nein. So, da liegen ein Haufen Leichen umeinander. Kann man die despawnen? Ich glaube schon, ist aber momentan noch nicht nötig. Wunderbar. So, sind alle auf der Tribüne um. Da haben wir um 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Das sind einige. Wir könnten auch mal so eine richtige 10 gegen 10 Schlägerei machen. Aber was das eben ist, es wird nicht gut ausgehen. So, ich port mir jetzt daher. Wir machen mal Random Teams, Kinder. Das war eigentlich auch ganz lustig. Runde, was für eine Runde ist das? Runde 4, oder? Das war ein Hacker, der das Passwort aus dem Darknet hat. Ja, ich glaube auch. Alles gut, wenn es jetzt ein bisschen weniger ist. Warum eigentlich nicht alle gegen die Horde? Das können wir beim nächsten Mal machen. Ich habe auch nur, es gibt ein paar mehrere Ideen, die ich habe für diese Events da im Stream. Rennen fahren, mit Autos, mit Radl, mit ein paar Hindernisse und so weiter und so fort. Das werden wir wahrscheinlich nächsten Montag machen. Da reden wir noch im Stream drüber. Ja? Jetzt schlachten wir uns erst noch ein bisschen. Beleidigend ist er im DC geworden, schreibt er. Ja, dann werden wir doch nachschauen. Wer beleidigt denn da wen? Lass mich schauen.
melde dich im Streamchat nochmal mit und schreibe es noch mehr. Ich sag da gerade keine Beleidigungen. Ja, gut, ist mir aber auch scheißegal, Alter. Außerdem, der Kind daher, er labert irgendwas von Schwanz, warum wie ich teleportiert, halt dein Mal verpiss dich. Was wie machst denn du? Bist du ein bisschen dumm im Kopf, oder was? So, Spielerverwaltung! Wen haben wir? Fangen wir mal von unten. Der Harry Void, der Snipe for Enemy und der Simoniki. Ab zu mir. Zack. Hannes 3. Jawohl, meine sehr verehrten Damen und Herren. Oh, wieso kann ich da nicht mehr... Was war das jetzt? Wieso kann ich nicht mehr... Geht mir Auf geht's. Geht mir hingehen, weiß gar nicht mehr. Ich hoffe, ihr wisst einigermaßen, was geschlagen hat. Bitte einmal die blaue Armbinde und das blaue Fotzentierl aufsetzen. Ich baue euch dabei ein rotes Gegnerteam zusammen. Hello everybody. Blub. Achtung, wir fangen mal wieder von unten an. Was darf man sonst? Die 3 abwählen. Klosterbauer, Chicarillo und der Flo. Ihr müsst es richten. Wir seid es beieinander. Jawohl, ihr habt wieder einen komplett Knockerten dabei. Morgen? Und einer der Fight. Warum ist der dritte wieder nicht da? Muss ich nochmal auf Teleportieren drücken? Manchmal frisst er das nicht und ich weiß nicht so recht warum. Zu mir oder habe ich mich selber... Aus ist, Alter. So, jetzt. So! Aus ist. Das machen wir. Aber was soll ich jetzt wieder da? Ich hab noch gar nichts. Was soll ich jetzt hier da? Ich hab noch gar nichts. So, so nehme ich Hosen, Alter. So, nehme ich Hosen noch! Ich hab, das einzige, was ich hab, ist geholt, wenn du willst. Alle! Ihr werdet euch sagen, Ist ja gar nichts, oder? wird schon passen. Ich höre mich die ganze Zeit selber. Ich muss weg da. Ich mach mich nicht selber hören. Nehmt halt Push to Talk her, Kinder. So, ich stelle mich wieder da auf, oder muss ich mir die Scheiße nicht holen. Hör ich eigentlich mit der Kamera, wenn ich da bin? Hör ihr was? Kannst du nochmal hingehen, wo ich bin? Muss schnell was für meine Community tun. It is what it is. Da, umdrehen. Ja. Ja. Daddy. Ja, Daddy. So. So, meine Damen und Herren. Wir haben die 4. Runde, glaube ich. Da die sagen, sind Skelette eingeschaltet. Jawohl. Ich hoffe, kurzer Blick zu Blau. Kurzer Blick auf Blau. Jawohl. Ich bitte alle Arme ums Eck zum gehen, dass man noch nicht 4 schaut. Das war ganz nett, wie ich spawn euch schon mit Absicht da zu denen, da wo die ganzen blauen Dinger liegen. Stellt euch alle bitte da auf, bis ich schieße, damit ihr nicht schon 4 schauen könnt, wo der Gegner hinläuft. Das war super. Für das habe ich unter anderem zwar diese Wand da hingestellt, damit man nicht 4 schauen kann. Aber was ich sehe, Rot macht das ganz richtig. Ich hoffe, Rot ist einigermaßen beieinander. Ja, schaut schon nicht so unstabil aus. Der Unterhosen-Sepp, bei euch gilt genau das Gleiche. Ich bitte ganz stark darum, da ins Eck sich hinzustellen, wo die roten Bantel liegen. Jawohl, ja. Und das müssen wir ein bisschen spannender machen. Spielerverwaltung. Weißt du, was wir jetzt sehen? Jetzt lade ich erst einmal noch. Tu mir mein Ding hier. Tu mir nachladen. So. Passt, dann ziehen wir einmal da her, machen wir so, Spielerverwaltung, nein, nicht Spielerverwaltung, Entschuldigung, Object Spawner, machen wir es so. Die Bären waren ein bisschen außer Rand und Band, machen wir es so. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Meine sehr verehrten Damen und Herren, ich bitte darum, machen Sie sich fertig. Die 4. Runde Gulag beginnt in 3, 2, 1, los! So, wo sind wir? Okay, Team Rot hat's geschnallt, Team Blau hat's auch geschnallt, aber bloß einer von 3 irgendwie, so wie ich das da sehe. Was ist da los? Da steht der Unsichtbare, das ist in Ordnung. Okay, Team Blau schwärmt nach rechts aus und 2 nach links. Und da ist eigentlich alles. Ich habe schon gesehen, viele bunkern sich da neu wieder in dem Gebäude ein. Oh, da kommen Zombies. Da kommen die ersten Zombies. Geht schon los, geht schon los. Übrigens, beide Seiten haben das gleiche wieder. Oh, da wird schon geschossen. Ja, ja. Die Mumien halten ein bisschen mehr aus. Die halten ein bisschen mehr aus wie normale Zombies. Oh, da wird schon eng. Wird schon eng. Wie schaut's da hinten aus? Klaut irgendwo. Oh, da ist jemand und hält die Tür. Hab ich gesagt, da wirst du aber von den Zombies. Oh, ist schon vorbei. Da wirst du von den Zombies. Was hast du aber auch gemeint? Ich muss ganz ehrlich sagen, Freunde der Sonne, was hast du jetzt gemeint, wenn du die Autotür aufklappst und nur mit 5 km/h gehen kannst, dass dir die Zombies dabei zuschauen? Ich glaube nicht. Da haben wir gute Posi. Ah, da schauen wir zu. Da schauen wir mit zu. Da haben wir gute Posi. Mit einer Pistole. Ganz rechts außen haben wir auch noch einen.
Was ziemlich cool war, ist, wenn man die Skelette, wo ich so ein bisschen durch die Wand schauen kann, wo die Leute sind, wenn ich die einfärben kann, damit ich sehe, wer ist blau, wer ist rot. Was ist denn das da hinten? Ist das... Jetzt hier. Ah, ihr kennt es zusammen, ja, ich verstehe es schon. Was ist denn die da hinten? Die Leute draußen von den Zombies angegriffen. Ja, das kann natürlich auch passieren. Ich habe ja gesagt, stellt euch auf die Tribüne auf. Wer das nicht tut, dem kann ich nicht helfen. Da läuft blau umeinander. Kämpft ein. Ich sehe schon, ihr habt es mehr beschäftigt mit den Zombies. Ah, ihr müsst richtig aufgehen, wo es da nichts erkennen. Mumien sind zack. Naja, das war der Sinn dahinter. Vielleicht hätte ich die Zähne einstellen sollen. Na, aber da liegt jemand sehr sicher, das ist okay. Aber du hast keine Hosen an. Nur damit nichts passiert, du hast keine Hosen an. Aber sagt es keinem. Was haben wir da? Du bist auch von einem Zombie verfolgt. Ich weiß nicht, was der Zombie da für einen Schlaganfall hat, aber er hat einen Schlaganfall. Das Einzige, was die Mumien-Zombies ein bisschen einfacher macht, dass man einer davonlaufen kann. Die sind nicht so schnell wie die normalen Zombies. Ich weiß nicht, was er tut. So. Tragt mittlerweile eigentlich einmal irgendjemand die Autotür aus oder wie viele Linden noch und überhaupt nicht sowieso. Jetzt hat es aber geschäbert. Jetzt hat es aber hart aufs Maul gegeben für die Zombie-Kolonne da. Oh, da kommt noch einer. Der hat die gehört. Ich glaube, da hinten läuft rot umeinander. Ist ja rot? Ja. Oh, blöd wie Facke. Den Mann haben wir nicht mehr lang. Oh, jetzt wird es zur Autotür. Wird es das erste Mal, dass jemand die Autotür rausbringt? Wir werden sehen. Ab dafür. Also, mal an alle, die das Spiel vielleicht nicht kennen, die Autotür ist so schwer, dass man nicht schnell rausgehen kann. Jetzt darfst du betten, dass du schneller gehen kannst wie Blüten. Das ist alles, was ich weiß. Jetzt wird's eng. Oh, hat's ihn schon erbreselt. Er ist verblüht wie ein Stickeviech. Jetzt ist noch die Frage, was haben wir da? Oh. Knappe Geschichte. Oh. Knappe Geschichte. Aber jetzt ins Haus einbunkert. Ich merke schon. Was ist da hinten los? Wer ist das? Ist das blau oder rot? Oh, da haben wir noch einen blauen. Es steht 2:1. Das mit dem Timer ist ein totaler Kass. Das wird schon. Das kriegen wir schon. Bloß wenn es zu campy wird, Leute, dann muss ich euch ein paar Bären schicken und neben euch hinspawnen. So, was ist, dann wird es schon zum Laufen. Was haben wir da? Rot. Dann haben wir blau. Da läuft jemand sehr openfieldig umeinander, aber passt schon. Ja. Der andere bewegt sich auch hinten. Der andere bewegt sich auch. Das ist halt schon, ich muss aber ein bisschen nachschauen, wer ist, aber da ist offensichtlich blau. Und da ist rot. Oh, jetzt wird's interessant. Oh! Und das hat mir so taugt, wie der Testserver am Laufen war die ganze Zeit, die Leute einfach beim Spielen zuschauen. Das hat selber so gut da, ich sag das, wie es ist. Und die dann beim Schmerzen zuhören und so, das macht so viel Spaß. Aber jetzt, glaube ich, gibt es gleich Schäberei. Oh! Ich meine, ich sag das jetzt aber nicht, was passiert, weil ich glaube, dass mir die Leute... Oh. Wer ist denn überhaupt? Und damit hat Blau gewonnen. Ich glaub, oder hat hier beide blaue? Jawohl. Meine sehr verehrten Damen und Herren, Blau hat gewonnen durch Exekution. Durch die Tötung des gegnerischen Teams. Bitte alle Schießerei einstellen. Blau hat gewonnen. Da hinten läuft noch jemand umeinander. Ich weiß nicht, wer es ist, aber er läuft umeinander. Er ist wieder unsichtbar, kann der Mod gewesen sein. Ich möchte hoffen, dass er mal. Alter, ihr müsst aufhören mit die Hunde da umeinander zu schmeißen. Es ist völlig utopisch. Mr. Clemens. Ein gutes Neues, habt viel zu lange umsonst zugeschaut und wenn ich anschaue, was die GZ kostet, nimm's lieber du. Die kostet mehrere 100 Euro im Jahr. Clemens, ich weiß nicht, was ich sagen soll.
Ich weiß generell nicht, was ich heute sagen soll. Wir haben den ersten Stream nach der kurzen Pause wieder, waren wir vorher über 1500 Leute, wir haben immer noch über 1400 Leute. Vielen herzlichen Dank fürs Zuschauen. Ich hoffe, Sie haben einigermaßen Spaß. Es ist ein bisschen chaotisch heute. Und wir schauen mittlerweile die Qualität vom Stream aus mit Ruckeln und der ganzen Scheiße. Und das irgendjemand beurteilen und mir sagen, ist immer nur mit der Rucklerei, ja, ich sehe es ja da unten. 30% der Frames gehen verloren, es ist die ganze Zeit Rucklerei. Und dann ist es zum Zuschauen auch nicht so geil. Umso mehr Fs muss ich pressen, dass wirklich immer nur 1400 Leute da sind, die zuschauen. Vielen lieben Dank, Clemens natürlich auch, vielen lieben Dank, das ist einfach zu viel. Es ist immer wieder der Moment, wenn ich weg war, Zeit, ob das jetzt 2 Wochen sind oder 4 Wochen im Sommer, ist immer wieder so, oh Gott, hoffentlich sind die Leute noch da, hoffentlich ist der Kanal in dem Arsch, bla bla bla. Und jedes Mal wieder hat's da und es geht weiter. Ich hoffe, es ist einigermaßen amüsant. Sowas haben wir noch nie gemacht. Ich habe auch selber nicht gewusst, was passiert, keine Ahnung. Aber es scheint ganz witzig zu sein. Jetzt tragen wir die scheiß Autotier wieder aussehen. Ist ja vollkommen wurscht. Meine Damen und Herren, holen Sie sich Ihre Belohnung ab. So schaut's aus. Meine Damen und Herren, es war ein fairer Kampf. Schwammle-Squad hat gesiegt. Press F für den Schwammerl-Squad. Ja, es werden sowieso alle Nummern heute sterben, habe ich so das Gefühl, aber ich wirfe jetzt trotzdem einfach ein Geld hin. Und zwar einfach da, einer mit 2,5 und noch mit 2,5. 2 mit 2,5, eins für jeden. Was es ist. Und der eine blaue Mate, den ihr verloren habt, ja, den Dodi Tronker geht. Da nimm nur das Geld auch mit. Nimm da alles. Da alles nicht mehr. Wie alles Oh, nehmen? danke. Ihr könnt euch das aufteilen, wie ihr Passt wollt, ja. das ist mir vollkommen wurscht. Haut euch eine. Ich sage merci fürs anständige Mitmachen natürlich bei Und dann jedem. auch. Vielleicht hat es ja sowieso nochmal Dank, dran da nachher. krieg ich irgendwann einen aus. Who knows? So, schleicht euch auf die Tribüne auf, ich wähle ein neues Team aus und machen wir mal eine 5 gegen 5 Schlägerei. Das glaube ich ist eine gute Idee. 5 gegen 5 hört sich stabil. Da ist sowieso, wie viele Leute hatten da? Immer noch 40 Leute auf dem Server, wir haben genügend FPS, schaut alles gut aus. Und da die sagen, wähle jetzt mal ein 5 gegen 5 aus. Machen wir ein 5 gegen 5! So, die Scheiße mit den Dingen machen wir jetzt einmal aus, weil das macht ein paar so Grafikfehler, das gefällt mir gar nicht. Und da die sagen, wählen wir einfach 5 random People aus und los geht's. Ab dafür. Saubere Schlägerei, wer mit wem? Der Tono, der Nopi, der Basti und der Lenzi. 1, 2, 3, 4, 5. Zu mir teleportieren. Zack. Sind das 5? Das sind ja wieder lauter Kacknubleid. Aber ein paar mit Waffen. So, Kinder. Ich hoffe, ihr hört mich in Game. 1, 2, 3. Wir sind das jetzt wieder 6. Wo kommen denn die Leute her da? 1, 2, 3, 4, 5. Wo kommen jetzt die 2? Ach, das sind die 2 mit der blauen Armbinden oder was? Wieso haben denn jetzt das 1, 2, 3, 4, 5, 6 Simme? Irgendjemand ist wieder unsichtbar. Ja, Alter, wir haben kein Zeichen, aber wir immer sterben. Tja, dann, was tun wir dann? Also, was sollen wir jetzt tun? Also, Object Spawner, oder machen wir das so? Jetzt bei so 8. Bei so 8, Gunrack, Spawnen bei. So, da steht ein ganz Waffenregal voller AKs. Seitenschlägerei mit. Jeder nimmt sie maximal eine, nicht beide. Dankeschön. Equipt euch. Ihr habt jetzt wie viele Leute? 1, 2, 3, 4, ihr habt 5. Warum rennen denn dann da über kurz? Leute, wer ist denn ihr? Was? Wer? Ich kapier's nicht, das ist mir jetzt nicht wurscht. Ihr seid zu 5, mehrere wie 5 Leute mag ich nicht sehen. Ab dafür. So, einer davon bin übrigens auch ich. Spielerverwaltung! Haben bloß noch 4. Battleboy, Joni, Barako, Firefighter. Luki ist, weiß ich nicht, und der Bisens zu mir teleportieren. Los. So, ich krieg's natürlich auch Gunrack, ist ja klar. Und die haben wir nicht lange umeinander. Object Spawner, Gunrack. Zack. Wer keine Waffen nicht hat, zumindest kein Gewehr, bedienen sie sich. Aber vielleicht sollte man Munition auch noch dazu spawnen. Ist da, warte mal, da muss ich selber schnell schauen. Das gibt mir jetzt selber schnell. Wenn man sich da eine rausnimmt, ist da. Achtung. Ja, ist da Munition drin? Ja, tatsächlich. Ein Magazin zumindest. Das muss gelangen. Der andere hat mit 5 Schuss das ganze Gegnerteam killt. Braucht mir jetzt keiner kommen, ich möchte Munition haben. Da.
Beim nächsten Mal übrigens kurz Memo an uns alle, an mich und auch an alle Moderatoren. Beim nächsten Mal müssen wir uns auch an das Kommando ziehen, damit ich weiß, wer ist. Das ist wichtig. Und ich kann natürlich auch hergehen, pass auf, damit, wie sagt ihr das, Spieler anzeigen. Dann sehe ich, wer ist. Ja, dann sehe ich so Namen. Aber die Dinger, die Kastel haben so riesengroß, das nervt mir ein bisschen, das schaut nicht schön aus. Schau mal hier, da kriegst du einen kompletten Vogel. Kriegst du. War das der Go-Schuss? Nein, das war nicht der Go-Schuss. Nope, das war nicht der Go-Schuss. Ich schreie in der Mitte dann Warte mal. So. Ja, die anderen, glaube ich, wir hatten schon Rennen, oder? Nein, das war nicht der Go-Schuss. Das war nicht der Go-Schuss. Wie viele sind wir hier eigentlich? Das war nicht der Go-Schuss! Schreit irgendjemand, es war nicht der Go-Schuss. Da, ich bin der Go-Schuss. Niemand schießt, außer ich. So sieht's aus. Wie viele Leute sind das? Die sind bloß zu viert. Wieso sind die bloß zu viert? Dann muss ich nur einen oben spawnen. Wenn spawn ich da jetzt oben, Achtung, ich spawn nur einen oben. Sag ich, was ist? Ich spawn nur einen oben. Das ist unfair. Achtung, Spieleverwaltung. Wir nehmen einen Stotz zu mir teleportieren. So, Herr Stotz! Ab! Blaue Armbinde, los geht's! Herr Stotz, falls Sie maximal verwirrt sind, Sie sind jetzt fürs Gulag ausgekoren. Es war übrigens ganz geil, wenn Sie nicht während dem Stream dann einfach auf den Server kommt und ganz normal spielt. Weil ich euch immer wieder daher teleportieren werde. Ah, wer nicht mitspielen will, der bleibt halt dabei vom Server herunter. Okay? Ich glaube, das ist okay. Dann möchte ich nochmal darum bitten, bitte stellt euch im Eck auf und nicht schon Viere schauen. Dankeschön. Rot macht das ganz okay, aber bitte auch weiter ins Eck hindrehen, da wo das Waffenrack steht. Das war ganz toll. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Wieso haben jetzt die 6 Simlight? Wieso sind jetzt das Simlight? Ich verstehe es nicht. Ich verstehe es nicht. Ich verstehe es nicht. Nein, ich verstehe es nicht. Ist mir jetzt aber auch wurscht. Sorry, aber es ist. Jetzt machen wir das Ganze ohne Zombies. Ziel ist es, die Autotür dahin zu tragen, wo sie hingehört. Und darum muss ich die jetzt halt wieder zurücktragen. Das werde jetzt Ich verstehe dich ganz schlecht mit deiner Maske auf dem Schädel. Ich bin vorher da oben gestorben mit 25.000 und das sind jetzt weg. Ja, was hast du dabei gemeint? Boah. What? Das. It is what it is. Wer war das für euch? Ich trage jetzt die da gemütlich rein. Der Gewinner kriegt einen Headshot. Jag ein paar Bären rein. Ich bin noch am Überlegen. Aber erst starten wir das Spiel und dann spawnen wir die Bären, weil sonst laufen die alle draußen umeinander und dann ist alles im Arsch. Kannst du sehen. Birger! Du musst jetzt mal beim Spawnen die alten Hackerln von den vorherigen Teilnehmern außer du, sonst portest die auch wieder her. Aber habe ich doch eigentlich aber auch gemacht. Hätte ich gedacht. Oder habe ich die Leute jetzt da hin und her port. Das war natürlich jetzt dumm gewesen. Aber egal. Herr Pelo an der Battle Royale habe ich auch schon gedacht. Und dann wirklich der Letzte, der gewinnt alles. Dem gebe ich nur ein paar Minuten Zeit zum Looten da herum. Bevor ich alles despawn, dann kriegt ein Heli hingeschissen und er geht. Ist das ein Deal? Hätte sie das gut an? Hätte sie das gut an? Ich glaube schon. Da liegen ja schon so viele Tode umeinander, dass alles sie bloß noch schäbert. So. Ich port mit auf. Wunderbar. Rot steht gut. Blau steht nicht ganz so gut, haben aber auch ein bisschen in der Unterzahl. Was ist denn eigentlich mit ihm da? Okay. Okay. Meine Damen und Herren, ich lade nach. Meine sehr verehrten Damen und Herren, die 5. Runde des Busen-Gulags startet in Kürze. Und zwar, ich glaube, dass ich einen O-Show gewünscht hat, ja, ich glaube. In 3, 2, 1, los geht's! So, wo sind wir? So, der wütende Mob läuft. Irgendjemand hat da gerade noch umeinander gehauen. Und einer bleibt eh draußen, da sind es 5 gegen 6, ja, ist ja nicht so schlimm. Okay, schauen wir mal. 2 Leute gehen ins Haus. Einer ist links außen. Was hat ihr da? Granatenviehwerfer oder was? Da gibt es auf alle Fälle Schlägerei. Oh ja, Rot pusht stark. Oh, kriegt gleich Gegenwind, kriegt sofort Gegenwind. Ja.
Ja gut, Rot zieht sie wieder zurück. Denk schon. Seht ihr die Grafikfehler, die da ab und zu reinkommen? Das ist, wenn viele Player-Models da sind. Das ist ein bisschen schwierig. Wenn so viele Leichen umeinander liegen. Da liegen halt die Juretta umeinander. Oh, es ist schon 20 vor 10. Möchtest du mich komplett rollen? Ich hab gewusst, dass wir nicht mehr als 5 Runden zusammen. Oh, da haben wir was. Da wird gelootet, glaube ich. Wird da gelootet oder wird da. Ja, da wird gespäht. Sehr schön. Da hinten geht jemand aufs Ding auf. Aber hier ist einer gefallen, ich hab's genau gesehen. Rot hat auch gerade kassiert, glaube ich. Auf der anderen Seite hinten ist einer gefallen. Schauen wir mal da oben. Blau macht die Gegenoffensive, haben da hinten offensichtlich gerade jemanden erschossen. Schauen wir mal, von Rot, glaube ich, leben noch mindestens 4, wenn nicht 5. Weil Blau ist schon einiges erschossen worden. Währenddessen rutscht da draußen am Arsch immer noch. Ich weiß nicht, was mit ihr ist. Ich weiß selber nicht. Ich weiß nicht, was mit ihr ist. Aber sie ist auf alle Fälle die Reinkarnation vom T-Shirt. Ja, schön. Dann geht's weiter. Irgendwas ist da herum. Leute, ihr bringt aus. Auf was schießt ihr hier? Da rennt Rot, rennt einfach oben viel da nebeneinander. Gut aus, schaut gut. Oh ja, da kannst du jetzt gleich schon hier hinten ist. Gib ihm. Oh. Wird aufs Dach geschossen wahrscheinlich. Ja. Gib ihm. Ja, wir müssen mal einen Wallhack anschalten, weil sonst nicht weiß, was die Leute sind. Oh, das ist eine fette Batscherei. Blau gegen. Oh, da pusht Rot zu zweit. Stark. Oh, bei Rot wurde verlassen. Ihr wart so stark zu zweit am Pushen. Hat er euch einen Weg da? Arbeitswack. Ah, ja. Oh ja, mit Kuhn. Ah! Wir haben sie einfach gegenseitig umgebracht. Okay. Das ist wahrscheinlich dem Serverlag dann geschuldet, aber es war ein fairer Kampf. Einer gegen 2. Starke Nummer. Was haben wir da? Da haben wir noch einen blauen. Servus. Da hinten haben wir noch einen roten. Hey Leute. Ruhe, Ich weiß nicht, wer da umeinander schreit, aber es wird auf alle Fälle umeinander geschrien. Aber jetzt sagt, oh, da kassiert jemand. Ah, auskassiert. Ja, herzlichen Glückwunsch. Rot hat Rot erschossen. Sehr gut gemacht. Das ist natürlich der Nachteil mit dem blauen Helm am Belly. Hallo. Ich weiß nicht, wer blärt da umeinander. Das würde mich interessieren. Oh, der blaue Bliert. Schaut aber nicht schlimm aus. Schaut nach einer Schnittwunde aus. Das ist nicht ganz so tragisch. Da haben wir noch einen Roten. Ich glaube, ich habe gerade einen erschossen. 4 Leute noch am Leben. Da ist schon noch was los. Tu dich nicht an. Da haben wir noch einen Roten. Oh, und da dahinter ist der Blau. Oh, da kann es jetzt eng werden. Ich weiß nicht warum, aber irgendjemand hat da eine pinke Ding. Da warst jetzt selber schuld. Die pinke Rauchgranaten war keine gute Idee, glaube ich. Also muss ich nicht schauen. Da ist ein roter. Und da ist ein roter. Ich glaube, Rot hat. Oh nein. Da läuft noch jemand. Wer läuft da noch? Rot hat gewonnen. Meine Damen und Herren! Rot hat gewonnen. Ich bitte Sie vielmals darum, erscheinen Sie. Achtung, ich muss nochmal nachschauen. Was ist denn mit dir eigentlich? Hat ein Gender Reveal gemacht. Sehr schön. Zauberhaft. Ja, bitte kommen Sie zum Eingang. Nicht die Tiere wieder ausgedrungen, damit es nicht ich wieder eindrungen muss, aber kommen Sie zu mir. Sie werden belohnt. In die Mitte der Map. Bitte kommen Sie in die Mitte der Map. Ich verteile nochmal. Achtung. Machen wir so. Sind schon alle am Arsch oder was? Sollen wir am Tier wieder reinlassen? Türe liegen lassen, bitte, danke. So, da ihr sowieso alle gleich wieder sterben werdet, kriegt jeder von euch 625. 625. Bitte gerecht aufteilen und auf die Tribüne verschwinden. Und jetzt überlegen wir uns irgendwas Lustiges. Wir uns alle gegenseitig umbringen, weil die Arme schießen. Hey, kennst du einen Schmied bei Armani? Der Schmied bei Armani?
Ich ist schon Schmidbauer Money. Was soll ich jetzt da sagen dazu? Ich will. Was soll ich? Ich weiß nicht, was ich da jetzt dazu sagen kann. Birger, ich brauche eine Antwort. Ich kenn Kennst du keinen den? Schmidbauer Money, Alter. Was lauerst du? Wer ist der Schmidbauer Money? Wer ist der Schmidbauer Money? Hey Money! Keine Ahnung, nein, kenn ich nicht. Hallo, hört man mich hingehen? Ich weiß nicht. Wer ist der Schmidbauer Money? Was weiß ich denn? Ist schon recht. Schleicht euch jetzt, nehmt das Geld, nimm Der einen Loot. Schmidbauer Money, das ist ein guter. Muss man mal schauen. Der Schmidbauer Money. Schmidbauer Money. Oh, ist der Schmidbauer Money. Alter, der Schmidbauer Money, das ist ein guter. Ah, leck mich doch an meinen behinderten Arschloch, Alter. Genau darum liebe ich, was ich hier tue. Kannst du dir nicht ausdenken, Alter. Kannst du dir nicht ausdenken. Ah, hier ist Schmidbauer Money! Ah, Schmidbauer Money, so schafft man es auf den Jahresmerch. Ich weiß nicht, was soll ich jetzt so sagen auf den Schmidbauer Money, Alter? Halt doch dein Maul. Ich krieg einen Vogel. Ja, was der jetzt? Was der jetzt? Ich überlege jetzt gerade, wie wir ein Battle Royale in die Wege leiten, ohne dass irgendwas Komisches passiert. Weil, klar, Tag, weil ich nicht weiß, wie mir das ist. Ja, Free for All braucht man. Aber wie machen wir das jetzt? Ich kann ja nicht an jeden irgendwo hin teleportieren und wenn alle am Eingang anfangen, bringt sich alle am Anfang an. Oh, bei Nacht. Ja, aber dann sehe ich ja nichts, dann kann man nicht mehr zuschauen. So, was der wird, wie der mir das jetzt? Jetzt passt mir auf. Ich porte euch jetzt, backelt mal das ganze Essen ein, das auf die Türme oben umeinander liegt. Ich porte nochmal in jeden her. Wir gehen jetzt alle mal zu blau und, pass auf, ich porte euch alle nochmal her. Wer jetzt nicht mitmachen möchte, geht vom Server. Das ist jetzt wichtig, weil jetzt gibt's ein Battle Royale Shit. Und der Letzte, der überlebt, dem gebe ich nur noch im Stream 10 Minuten, Viertelstunde Zeit, dass er da umeinander loot. So, alle markieren. Bring. So, bitte entfernen Sie sich aus dieser Suppe. Oh, jetzt haben wir einen Nebel. Oh, wir haben einen Nebel. Ja, besser. Hat das irgendjemand von den anderen eingestellt? Kann das sein? Ja, besser wird's nicht, Freunde der Sonne. Tja, Freunde der Sonne, besser wird's nicht. Und da mag ich jetzt auch mitmachen, das sage ich dir, wie es ist. So. Ja, ich kann nicht mitmachen, weil meine Steuerung schon. Ich wenn Ziel, dann schaue ich im Boden ein. Das ist ja so ein Backding von. Weißt du, wie es ist? Von Daisy halt einfach. So, wie machen wir das jetzt? Alter, da sagt doch keiner was. Da sagt doch keiner was. Seiner Bub, habe ich die Streamer wieder geil, mehr sage ich nicht dazu sauer. Seiner Merci dir, Colin Merci dir, Clemens nochmal Merci, ich passe schon die ganze Zeit nicht mehr auf, weil der Ring ist krass. Ist ja gut, Launecker, Schluss jetzt! Brüger, ich würde für den kompletten Squad sprechen, aber ich würde es interessieren, ob ihr die Gefängnisinsel halten könnt, wenn wir angreifen. Denn unser Squad besteht seit der ersten Staffel der Sie. Erinnerst dich, der Vollblut-Squad im Polizeigemann? Ich erinnere mich, ja, der ist wahrscheinlich zu halten, aber ich spüre selber nicht. Es hat einen ganz krassen Nachteil,
wenn man einen DayZ-Server aufzieht, das Spiel macht keinen Spaß mehr. Also spulen. Darum machen wir hier, was wir hier tun. So ein bisschen ein nebliges Wetter, das ist total in Ordnung. Ich weiß nicht, wie wir das jetzt starten sollen. Ich sag's dir, wie es ist. Jetzt geht jeder in den Gulag rein. Es geht nicht anders. Jeder hat jetzt genau. Also ich port mir jetzt einmal drauf, weil ich nämlich dann von da herum die Leute schießt die auslaufen. Sag ich dir, was ist. Jeder geht jetzt in den Gulag ein und verteilt sich irgendwo. Und zwar bis ich bis 20 gezählt habe. Ich hoffe, dass das auch jeder mitkriegt und keine Spielereien jetzt mehr am Wetter, alles so lassen, wie es ist. Der Letzte, der jetzt gewinnt, darf das Zeug zusammenlooten, solange wir uns noch am Stream noch unterhalten und kriegt von mir einen Helikopter hergespawnt, mit dem er das Zeug wegfliegen kann. Danach leit den Server-Restart ein, du das Passwort runter, dann kann wieder jeder spielen. Und die spawnen die ganzen Leichen, die da sind. Jeder verteilt sich. Ich zähle jetzt bis 20. Okay? Und dann ballert ich in die Luft wie ein Geisteskranker und dann geht's los. Niemand schießt vorher außer mir. Und dann könnt ihr euch gegenseitig umbringen. Nochmal, damit jetzt jeder die Regeln verstanden hat. Es ist jetzt free for all. Wer überlebt, hat gewonnen. Battle Royale, One-on-One. Es gilt nur im Gulag. Wer außerhalb vom Gulag jetzt dann noch rumrennt, wenn ich bis 20 gezählt habe, wird erschossen. Und kommt dann auch nie mehr zurück. Ah, der kommt zum Schmidbauer Money. Der Schmidbauer Money. Der Schmidbauer Money ist fast noch besser wie der scheiß Foodlapper Franz. Ich flippe aus mit euch Trotteln. So, ich beginne zu zählen. Ich habe keine Ahnung mittlerweile, ob in-game mein Voice funktioniert. Ich beginne zu zählen. Wenn ich bei 20 bin, geht's los. Wer immer da noch draußen vom Gulag steht, ich bitte an Höppler, an YBO oder an Luki, da schießt die Leute, die außerhalb vom Gulag umeinander laufen. Okay? Es war jetzt oft genug angesagt. Wer natürlich einen Stream immer verfolgt, selber schuld. Ich fange an bis 20 zu zählen. Danach ist free for all. Das bedeutet, jeder gegen jeden. Verteilt euch in den 20 Sekunden im Gulag. Ich weiß, das ist nicht einfach, aber irgendjemand muss als erstes. Wer schießt da? Okay. Ich zähle jetzt bis 20. Wenn ich in die Luft schieße, geht's los. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Los! Bin gespannt, du hättest jetzt mit jeder Ballerei gerechnet. Oh, da kämpft jemand hart. Da kämpft jemand hart. Bin auch gespannt, was für ein Gekämpfer das am Schluss dann ausartet. Aber jetzt. Hat's ihn schon. Alter Mann, ich muss damit nachschießen, ich glaube, dass der noch nicht hieß. Also, wenn ich den Haufen Blut locker, passt. Das schaut gut aus. Was haben wir da? Der Schmidbauer Mane sitzt am Scheißhaus. Wunderbar. So, wen haben wir da noch? Okay, da hinten steht einfach, da steht seelenruhig da umeinander und lootet ein wenig. Wo zur Hölle hast du denn den Ritterheim her? Wikingerheim und hab gar nicht gewusst, dass es überhaupt gibt. Was ist mit euch? Okay, da lebt noch ein bisschen was. Ich mach schon gleich einmal die Ansage, wer nur im Eckerl sitzt, den erwartet fürchterliches. Okay? Nur damit es Bescheid wisst. Aber noch ein Feld nur leid. Habt ihr euch gegenseitig ausgenockt? Sehe ich das richtig? Ein Mann mit dem scheiß Blick. Wo kommt das her? Was ist da los? Wo kommt der Wikingerheim? Ich hab nicht gewusst, dass es den gibt. Keine Ahnung. Lebt der noch? Lebt er noch? Das schöne Kacknoob-T-Shirt. Der so versauen! Da oben sitzt er. Ja, schauen wir mal, was da noch so los ist. Wer rennt denn da noch außen umeinander? Wer rennt denn da? Weiß ich nicht. Mods. Falls es kein Mod ist, ich kann es ja nicht sagen. Fass! Fass! Da hinten noch. Da haben jetzt aber Schneefehler gestorben, leck mich am Sack, du!
Was haben wir da? Ich nehme an, die Leute mit dem Wickenheim sind Moderatoren. Da wird überall geschossen. Schauen wir mal ein wenig halt zu da. Da ist wieder zugemacht worden. Au, ja, da ist ein wenig was los. Schauen wir mal ein wenig zu. So, jetzt kannst du sagen, was du kannst. Ich weiß nicht, oh, ja, hat ihn erwischt! Er hat ihn erwischt! Er hat ihn erwischt. Ja, Graben ist eine gute Option. Ja? Ich glaube, es ist der Sky Dumont. Schau hin, wie er ausschaut. Ich glaube, es ist der Sky Dumont. Was ist mit ihm da hinten? Lebt er noch eigentlich? Fälle haben ja immer bloß auf... Da ist er mit Leichen weg. Das weiß kein Mensch, warum. Oh, da gibt es noch einen riesen Drumschäberei. Ja. Was haben wir da noch? Da ist noch ein Baum da rum. Hinten ist noch... Oh, es leben bloß noch 4 Leute. Oh, hat's ihn der Breselt. Oh, das war er da oben, glaube ich. Sky Dumont hat's der Breselt. Da hinten haben wir noch jemanden. Ja. Es leben noch 1, 2, 3 Leute, glaube ich, leben noch. Starke Nummer! Was ich am allerstärksten übrigens finde, ist, dass da jetzt nicht lange umeinander gejammert worden ist mit ja, aber Ding und oh, da hinten sehe ich, ja, sehe ich schon. Was? Den hast du nicht gesehen? Vielleicht aber ein bisschen schwarz zum Sehen, der Typ da hinten. Ja. So. Wer mir in den nächsten paar Minuten zu lange irgendwo rumsitzt, kriegt einen Bären neben sich hingesetzt. Okay? Vor allem so Geschichten wie mit auf dem Dach Dauercampen und so weiter. Aber ich sag, manche bewegen sich schon. Passt schon. Solange Kampfhandlungen stattfinden, wird das nicht passieren, wenn es mal zu lang dauert, dass nur umeinander gesessen wird. Achtung, da ganz rechts hinten, ich hoffe, ihr seht das alle, er ist ein bisschen klar. Oh ja, jetzt wird Seiten gewechselt. Die zwei haben auch nicht recht weit auseinander. Und da siehst du erst einmal, wie schwer dass die zum Spotten sind, wenn ich das ausmache. Wenn sie damit, ich darf auch nicht so viel schimpfen, ich darf den wahrscheinlich auch nicht sehen. Da rechts im Eck hinten ist er gestanden, da hast du keine Chance. Siehst du, ich tue meinen weißen Punkt drauf, da lauft da noch umeinander, den siehst du nicht. Aber jetzt haben wir so ein bisschen das Problem, dass die Leute überall bloß umeinander sitzen. Ja, zum Beispiel im Scheißhaus. Ja, ist schon verstanden worden. Und auch am Dach rum, jetzt machen wir mal diesen hier. Du sitzt mir da schon ein bisschen zu lang umeinander. Okay, Kampfhandlungen fangen sofort wieder an. Der Zombie ist sehr explodiert. Auf was wird da geschossen? Achtung. Ja. Okay. Interessante Taktik. Ja, stirbt jetzt da mal einer! Ja, dann nicht mehr gescheit. Da bloß einmal 3/4 los noch. Blut aus dem Knie aus, schon hin. Oh, jetzt schäbert's gleich. Oh, jetzt glaube ich, schäbert's gleich. Nicht gleich wieder in die Hosen scheißen! Wo laufst du denn hin? Gleich wieder Hose kacke und umdrehen. Alter, da geht's zu wie im Affenstall, Alter. Was habt ihr so mit dem Mani? Schmidtbau, Mani! Hey, Gute! Oh. Spende 2 gegen 1 oder was ist denn da los? Wir handeln die 3 überhaupt noch. Weißt du, was wir da machen könnten? Jetzt, weil so wenig Leute ist, wurscht. Anzeigen. Oh, da lebt ja auch noch einer. Was ist denn da? Wieso ist denn der Hambra... Wieso ist denn der noch da? Der ist da gestorben. Oh, der Snooze-Benny. Oh, der Stator. Bin beeindruckt. Ja. Okay. Nochmals. Oh, du traust da. Gefährlicher Moment, wenn du von der Leiter aufsteigst. Sehr gefährlicher Moment. Sehr gefährlicher Moment. Snooze-Benny, ich bin sehr stolz auf dich. Über einen No-P kenne ich gerade nicht. Ich glaube, der war nicht so... Glaube ich. Ja, oh! Stark. Schönes Feuergefecht.
Gibt keinerlei Grund, irgendwas zu spawnen oder so, braucht's keine Angst nicht haben. Genauso mag ich das haben. Oh, jetzt kommt aber gleich von der nächsten schon. Ja, es ist ein schönes Dreieck, sind die letzten 3 Spieler. Ich bin ein richtig geiler Gunfight. Richtig stark. Oh, Snooze Benny hat's umgenockt. Snooze Benny ist nackt. Lebt er noch? Das sagt man, wenn vor ein Atemding rauskommt, aber ich glaube nicht. Ah, Snooze Benny stark. Press F in Snooze Benny. Starkes Spiel. Starkes Spiel. Da hinten, warum werden mir bei manchen noch Namen angezeigt, obwohl es tot sind? Das ist ein bisschen komisch. Aber gut. Ist wurscht. Da gibt keinen. Es ist übrigens, ab jetzt wird es dann natürlich unfair. Oh, jetzt, oh. Ich lasse euch das auch mal an, dann ist er vielleicht optisch vielleicht ein bisschen einfacher für euch zum Erkennen. Ich mache die Gitter mal aus. Ja, sie wissen beide voneinander, wo es ungefähr sind, deswegen sage ich da jetzt nichts. Absolutes GG. Ganz ehrlich, am Schluss ist es genau, was ich eigentlich gerade. Oh. Ah, leck mich am Arsch, hast du ein Duselmann. Schön umlaufen, Mr. Nopi. Sehr schön umlaufen, sehr schön. Sehr schön. Und dann sofort wieder nach dem Schuss, Posiwechsel. Alter, ich rieche Tarkov, beides Tarkov-Spieler, 100%. Beides Tarkov-Spieler, 100%. Beim Stator weiß ich es, beim Nopi, das ist auch sagen. Immer Schuss, Posiwechsel, Schuss, Posiwechsel. Ganz starkes Spiel. Ganz starkes Spiel. Schauen wir mal beim Stator wieder ein bisschen. Ich mag es auch nicht zu detailliert, wie soll ich sagen, erklären, was wer gerade von den beiden macht, weil noch hören es zu und das hilft natürlich auch ein bisschen was. Ich möchte nur sagen, starkes Spiel. Jetzt wird wieder gepickt. Oh, jetzt wird es mit der Granaten probiert. Oh, stark. Jetzt haben wir aber die Advanced Plays hier. Aber. Oh, er hust. Das ist natürlich ganz unangenehm. Wahrscheinlich zu lange umeinander gestanden und hat dann. Ganz stark. Da tun wir jetzt nichts. Das ist kein Gecampe, Kinder. Überhaupt nicht. Mag vielleicht für den einen oder anderen so ausschauen, weil vieles, weiß ich halt nicht viel bewegen, aber was sollen sie noch jetzt auch da? Mir geht es bloß darum, wenn jetzt irgendjemand beim Scheißhaus immer noch sitzen darf, nach einer Viertelstunde, das ist völlig in Ordnung. Der eine umlauft den anderen, versucht einen anderen besseren Winkel zu kriegen. Ist alles in Ordnung, alles legit. Dann machen wir. Oh, ja, okay. Oh! Nicht! Ah! Absoluter Respekt. Meine sehr verehrten Damen und Herren, beide extrem gut gespielt. Meine Damen und Herren, beide extrem gut gespielt. Das hat jetzt richtig schön ausgeschaut zum Zuschauen. Ohne Scheiß Respekt. Mr. Nopi, ich gratuliere zum Gewinn des ersten Battle Royals. Ganz ehrlich, ganz stark. GG, WP/Dance. Motherfucker. Ich habe keine Ahnung, ob man mich in-game hört. Ich hoffe, du hast einen Streamer und hörst mich. Ganz große Nummer. Das war jetzt richtig geil zum Zuschauen. Das war mit Abstand der beste Gunfight von euch 3 am Schluss, den wir heute den ganzen Abend gesehen haben. Das hat richtig Spaß gemacht jetzt. Ja, Mr. Nopi. Dann würde ich sagen, ich habe keine Ahnung, ob du gesund beieinander bist. Ich spawn da jetzt da ein paar Sachen ein. Du kriegst meine restliche Kohle, die ich dabei habe. Sag ich dir, was ist, da liegt sowieso so viel Geld umeinander, dass alles zu spät ist. Bitteschön, du sollst mein AWP kriegen. Bitteschön, du sollst die Magazine kriegen. Da kannst du die austoben damit, was du haben willst. Ist mir alles wurscht. Und wie ich es versprochen habe, kannst du die nächste Viertelstunde, 20 Minuten, so lange werden wir uns im Stream noch unterhalten, einfach alles zusammenlooten, durchsuch die ganzen Leichen, da muss ein haufenweise Geld umeinander liegen und ich stelle da heraus einen Helikopter her, mit dem kannst du dann verziehen und ich hoffe, du hörst zu. Nopi, kannst du mal im Chat was schreiben, dass du mich hörst, was ich verzeihe? Wenn nicht, dass ich dir jetzt da weißt du schon, er schreibt danke. Sehr gut, ich hoffe, du hörst mich, damit du weißt, was abgeht, ich stelle da einen Helikopter her. Object Spawner, was möchtest du? Nicht ein Merlin, nicht gleich, aber ein UH1. Wie heißt denn der kleine? Wie heißt denn der kleine Helikopter? Kann man das schnell irgendjemand sagen?
Kann man das noch schnell jemand sagen? Rec Yuhi, der UH1 ist es nicht. MH6, Dankeschön. Nein. Oder doch? MH6 Expansion, MH6. Das ist der kleine. Jawohl. Spawnen bei. Jawohl. So, meine sehr verehrten Damen und Herren. Noppi, such das Zeug zusammen. Ich mag die nicht mehr recht lange aufhalten. Achtung, ich salutiere. Achtung, zack, diesen hier. Da gibt's das auch. Ich möchte, dass der ganze Chat salutiert. Das war richtig gut gespielt und absolut verdient. Sag ich dir ganz ehrlich. Der Noppi darf sich die Kohle und den Helikopter natürlich während der ganzen Woche läuft der Server ja weiter. Ja, also ihr könnt auf dem Server spulen, währenddessen ich nicht im Stream bin. Dafür ist es eigentlich gedacht. Und dass man mir jetzt nicht die komplette Community, die komplette Economy auf diesem Server kaputt machen, werde ich nachher diese Dinge hier despawnen. Darum, was wir jetzt erklären, das kannten wir den Gefallen schnell, meine Mods da, die da sind. Könnt ihr bitte alle außer Nopi vom Server kicken? Das ist jetzt nicht best gemacht und gar nichts, aber ich möchte nachher in Ruhe einfach, wie soll ich sagen, die Sachen da despawnen. Damit da steht ein da steht ein Waffenrack umeinander. Da steht ein Waffenrack umeinander mit 25.000 AKs, überall liegen AKs umeinander. Der Noppi darf sich da jetzt zusammensuchen, was er will. Das ist mir wurscht, packelt in den Helikopter rein und schleicht dich damit, baut eine Base damit, verbunkert die Kohle an den Rest des Servers. Ich möchte nur darauf hinweisen, dass einer auf dem Server jetzt einen Helikopter und unfassbar viel Geld hat. Ich glaube, dass ich 250.000 halt verteilt habe. Und der größte Teil wird wahrscheinlich er haben. Der Hand ist eröffnet. Und ich bedanke mich ganz, ganz, ganz furchtbar herzlich bei jedem, der mitgemacht hat, ohne lang umeinander zum Trollen. Bei der ohne Preisentrottel, wo der her ist, das weiß keine Sau nicht, keine Ahnung, ist mir ehrlich gesagt auch scheißegal. Was das eben ist. So. An alle, die jetzt noch auf dem Server drauf sind und gekickt werden, bitte seid meine Base auch nicht mehr rejoinen, bitte. Ja, ihr werdet jetzt immer und immer wieder gekickt. Ich möchte, dass der Noppi seine Ruhe hat, jetzt da nicht jemand aufverlauft und die ganze Scheiße da klaut. Ja? Ich sag's nur, weil es ISO machen hat. Ich sag das, wie es ist. Ja, der Preisentrottel war der Schmidtbaum, Honey! Aber der Schmidtbaum, Honey, ist doch gut! So, ich salutiere zum letzten Mal. Ich hoffe, es hat Spaß gemacht. Das am Schluss, Kruzifix, das am Schluss jetzt der Gunfight war so schön zum Zuschauen. Es merkst einfach sofort, eins interessiert mich noch. Noppi, spielst du Tarkov? Oder mindestens 2.500 Stunden aufwärts Daisy. Mindestens. Noppi, hörst du mich noch? Noppi! Das darf mich jetzt einfach interessieren, ob meine Mutmaßung richtig war. Noppi, wo ist denn der Noppi hier verschwunden? Warte mal. Wo ist denn? Da hinten läuft er umeinander. Noppi! Noppi, Frage! Einfach kurz in den Chat, also in Daisy-Chat einschreiben. Spielst du Tarkov oder... Ja, dachte ich mir. Ja, dann bin ich kein komplett blinder nicht und komplett ahnungslos. Batscher, weil alles gut, alles gut. Ne, war die Frage war, spielst du Tarkov oder extrem viel Daisy? Einfach schnell schreiben, ja, spiel oder nein, spiel nicht. Das würde mich interessieren. Der Stator spielt Tarkov, da weiß es. Der war die letzten Wochen extrem aktiv auf dem Server, da weiß es. Da hat man sich sehr viel unterhalten. Kommt jetzt da ein Nein oder ein Ja? Er hat zumindest Ja geschrieben. Beides. Okay. Mehr ist nicht dazu zu sagen. Mehr ist nicht dazu zu sagen und das merkt man ganz extrem. So, ihr kreien Loot zusammen, frachten den Helikopter ein, du hast Zeit, solange wie der Stream noch läuft und ich sag, Tarkov-Spieler erkennt man am Wiggle, habe ich gelernt. Ja, das haben wir uns alle miteinander geschaut. Ich hoffe, sie hatten Spaß. An alle, die sich jetzt wahrscheinlich schleimen, wir unterhalten uns noch ein bisschen. Ich brauche jetzt eine Meinung von euch. Also deswegen darf ich mich natürlich sehr freuen, wenn es dabei noch da bleibt. Schreibt es mir in den Chat ein, was war cool, was war nicht so cool, damit wir das in Zukunft ein bisschen besser machen. Denn das, was wir heute gesehen haben, ist großer Bestandteil des Daisy-Contents dieses Jahr und wahrscheinlich auch die kommenden Jahre. Weil ich, wie ich schon gesagt habe, nicht spielen kann. 5 Minuten, was heißt Tarkov? Jan Schleinkoffer, Tarkov ist ein Hardcore-Shooter, bei dem du ein Hardcore-Extraction-Shooter, bei dem du, wenn du ähnlich wie in Daisy, aber anders, wenn du stirbst, ist alles weg. Und es ist einfach ein Hardcore-Shooter. Ja? Ich glaube, es gibt keinen krasseren Extraction-Shooter als Tarkov. Der ist Daisy sehr ähnlich, um ganz ehrlich zu sein, von der komplizierten Steuerung her, vom Waffenhandling her und so, aber die Engine ist besser. Und Maps sind kleiner und verwinkelter und so weiter, nicht so großflächig und so weiter. Tarkov ist Tarkov. Und wenn du Tarkov spielst,
Nopi hat 7000 Stunden in DayZ. Ja, dann ist mehr als verdient. Mir ist übrigens auch wurscht, was der Nopi mit dem ganzen Gear tut. Sag ich, wir gehen da in den scheiß Helikopter ein. Ich möchte bloß schnell sehen, was er alles drin hat. Wir schießen da. Ich hoffe, unsere Moderatoren. Falls irgendjemand da jetzt aufverlauft und irgendeinen Scheiß macht, einfach weiter schießen. Was hat er noch alles drin? Er nimmt alles mit. Ich brauche ihm jetzt nicht erklären, was der gute Loot ist und so weiter und so fort. Das weiß er wahrscheinlich sehr brav selber. Verkauf's beim Trader oder was weiß ich, was macht's. Ja. Was passiert denn da? Ich weiß nicht, wer er ist. Ich weiß nicht, wer sie zwei sind. Ist mir aber auch herzlich wurscht jetzt. Wird schon passen. Niemand außer der Nopi nimmt von hier einen Loot mit. So! Ich hoffe, sie hatten Spaß. Ich hoffe, sie hatten Spaß. Ich sag das, was es ist. Ich hatte Spaß. Hello everybody. Wenn es euch auch gefallen hat, würde ich mich riesengroß freuen, einen Like dazulassen. Wichtiger denn je. Ich habe schon überlegt, ob ich wieder Bock auf ein How-To habe. Und weißt du, über was fahren es? Ein wirkliches How-To DayZ. Aber wirklich halt wirklich auf unterster Noob-Ebene. Ich habe so viele Fragen gekriegt die letzten paar Wochen. So viel, ich bin die ganze Zeit krank, was soll ich machen und so weiter und so fort. Die einfachsten Dinge. Ja, für das war das How-To schon immer da. Vielleicht habe ich Bock. Habe allerdings diese Woche extrem viel zum Tor, deswegen die Woche sowieso nicht, aber vielleicht in den nächsten. So, in den Server sind sehr viele Stunden geflossen. Ja, also das ist jetzt kein, aber wenn ich sowas schon mal mache, dann sage ich es auch. Also ungelogen, ich glaube, ich bin 150 Stunden in die letzten, seit 3,5 Wochen habe ich jetzt 150 Stunden da gesessen und habe das Ding angepasst und umeinander und keine Ahnung. Wir haben einen Händler, wir haben einen Schwarzmarkt, wir haben unterschiedlichste Items, wir haben zusätzliche Waffen, wir haben zusätzliche Kleidung, wir haben sogar Vollbier Squad T-Shirts in-game, ein Vollbier Squad Cap. Ich meine, wer das jetzt mittlerweile noch nicht gesehen hat, warte mal, machen wir so. Also ich hoffe, hoppala, ja, hey, Stream Deck funktioniert auch wieder. Da habe ich das nicht gesehen, es gibt ein Vollbier Squad T-Shirt, es gibt das OG Vollbier Squad Cappy auch zum Finden als Loot. Es gibt zusätzliche Waffen, man kann seinen eigenen Hund haben, man kann, was weiß ich, was alles sehen. Ich entschuldige, dass das heute vielleicht ein bisschen ein Chaos war. Ich meine, das war das erste Mal, ich weiß auch nicht. Es hat aber unfassbar gut funktioniert für das, dass das erste Mal war, habe ich das Gefühl. Und ich hoffe, es war einigermaßen unterhaltsam zum Zuschauen, auch für Leute, die selber vielleicht nicht spielen. Es ist jeder herzlich auf diesem Server eingeladen. Für das stehen hin, damit Leute auch ein Erlebnis haben und was zum Spielen haben, währenddessen ich nicht stream. Und diese Events, die wir heute gemacht haben, sind so ein bisschen gedacht, um die Economy wieder ein bisschen... Hab ich mal aus, weil ich dann nur geballert her. Um die Economy wieder ein bisschen Hit zu kriegen. Ja, na, ihr verliert halt euer Gear. Leute, das gehört zum Spiel dazu. Das gehört dazu. It is what it is. Es geht um die Gaudi und für das stehe ich den Server dahin. Der übrigens mittlerweile auch 70 € kostet im Monat. Es ist... Um das geht es mir nicht, ich möchte bloß, dass der nicht umsonst ist. Das wollte ich damit sagen. Die 70 € interessieren mich nicht, ich komme nicht daher sitzen und sagen, 70 € und was in der Donation-Eskalation heute am Anfang passiert ist, haben wir alle gesehen. Ja, das wird natürlich dafür benutzt, den Server zu finanzieren. Ist eh klar. So. Ich back, servus beieinander, hab euch lieb. Maxi, mir die ja, Bussi aufs Nussi. Jetzt muss ich mal zu ein paar Leuten noch mehr sehen, die Donations sagen. Hanuta, danke dir fürs Subben. Bin ehrenvoll gestorben im Kampf. Schwammerl Squad, 0 Aim, 100 Fun. Sehr, und und das freut mich dermaßen, genau um das geht's. Es ist doch schön, dann stirbst du halt und dann ist halt dein Gier weg. Das Spiel ist, der Weg ist das Ziel. Für die meisten wahrscheinlich. Ja, dann gehst du halt wieder von vorn. Easy. Wie heißt denn der Server? Technofreak. Da guckst du in die Beschreibung. Da habe ich alles drin. Der Server heißt Birgers Busenbude. Looten und Bluten. Einfach in die Community-Server im normalen DayZ-Launcher suchen nach Birger oder du gibst IP ein, die steht ebenfalls unten und du hast es in die Favoriten ein. Plan ist, dass der Server mal mindestens Januar, Februar läuft, also mindestens einmal nur die nächsten beiden Monate. Schauen wir mal, wann die Luft wieder heraus ist. Geplant ist,
das Ende dieser Woche kommt Season 1 bzw. Season 2. Das bedeutet, da wird der Server über den Nachmittag wieder mal kurz mit einem Passwort versehen, da kommt ihr dann nicht drauf und ich installiere zusätzliche Mods, um das Spiel etwas interessanter zu gestalten. Also obendrauf auf die Mods, die bereits schon drauf sind. Zum Beispiel Season of the Helch. Ich kann es ja spoilern, das ist mir ja scheißegal. Die erste Season wird heißen Season of the Helch. Oder Helchhand, das weiß ich noch nicht. Die Idee dahinter ist, der Jagd etwas mehr Gewicht zu geben. Es kämen zusätzliche Viecher, es kämen zusätzliche Rare Animals, wie zum Beispiel ein Elderbär oder ein goldener Bär. Dann wird beim Händler werden die Tierpelze extrem viel mehr Geld geben. Beim Schwarzmarkthändler noch das Dreifache von dem Geld geben. Es kommt die Kill Reward Mod, in der du sagst, wie viele Viecher du erschossen hast, wie viele Viecher von was. Wer, das weiß ich noch nicht, ob ich das mache, aber wer nach einer Woche oder bis Sonntag oder keine Ahnung wann oder bis nächsten Stream die meisten Viecher killt hat, das werde ich dann vorlesen in der Rangliste, wer die meisten Spieler killt hat und so weiter und so fort. Der kriegt dann auch irgendwas. Und das ist einmal so die Idee der ersten Season. Ja, das ist eine kleine Erweiterung, die ins Spiel kommt. Dann irgendwann kämen Airdrops. Dann irgendwann werde ich die Quests, die wir jetzt haben, aus dem Spiel rausnehmen. Das werde ich sogar ziemlich bald machen, weil die absoluter Schrott sind, die funktionieren nicht gescheit. Das habe ich nicht gewusst. Die kämen weg. Dafür wird eine ganze Season wahrscheinlich die Missions-Mod. Und da haben über 1000 verschiedene Quests drin, über die ganze Map verteilt, wo du Geld verdienen kannst für die Händler und so weiter und so weiter. Etc. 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 Mehr mag ich jetzt nicht spoilern. Es ist noch sehr viel mehr im Petto, was noch kommen wird. Wir werden sehen. Die erste Season wird eine Hunting-Season. Helchhunt, Season of the Hunt. Wir werden sehen. Kündige ich an im Discord bei mir. Darum bitte alle in den Discord natürlich kommen. Und was es dann genau kann und so weiter und so fort. So! Dankeschön! OG 97. Super unterhaltsam. Danke an Starter, dass er mich hergebracht hat. LG Vader Bussel. Er ist da, merci für jemanden in die Community bringen und dann bist du wahrscheinlich der Fabu. Fabu? Weiß ich jetzt nicht, wir haben uns glaube ich gestern unterhalten, da war ich kurz auf dem Server. Welcome to the Squad. Kuss auf die Nuss, Dankeschön. Freut mich, wenn ihr Spaß habt. Gilt PvP oder PvE auf dem Server? Sonntag-Ruhetag, beides. Es ist kein expliziter PvE oder PvP-Server. Es ist ein DayZ-Server und da gehört beides dazu. Es kann passieren, theoretisch ist ja die Hunt-Season, die am Donnerstag kommen wird. Donnerstag auf die Nacht, beziehungsweise am Donnerstag Vormittag und am Donnerstag auf die Nacht geht es dann live. Ich muss da einen Server halt eine Zeit lang Passwort schützen, dass nur ich drauf bin, um das auch zu testen, dass es funktioniert. Das wird mir jedes Mal mehrere Stunden kosten wahrscheinlich. Kommt überhaupt dann noch eine Whitelist? Timo wahrscheinlich nicht. Guter Punkt, da können wir auch noch gerne darüber reden. Vor der Weihnachtspause habe ich diesen Server ja schon angekündigt. Und mein Wunschgedanke war, es war so geil, wenn niemand Discord benutzt. Grundgedanke war, wenn du nur Ingame-Voice benutzt, dann spielst du anders. Du bist ganz anders in der Welt drin, etc. etc. Ich habe das mit dem Höppler ausprobiert, mit einem meiner Mods auf dem Server. Mal richtig zum Spielen, natürlich ohne meine Admins an. Das ist übrigens einmal das Allerwichtigste. Wenn ich selber wirklich spiele und ihr mal jemanden da schiers auf dem Server, dann möchte ich, dass ihr wisst, dass ich meine Admin-Sachen natürlich nicht benutze. Das ist nämlich schlimmer als Cheaten, okay? Und das ist also ein bisschen der Grund, warum es mir das Spiel ein bisschen versaut. Weil, warum soll ich jetzt ins Airfield auflaufen, eine Viertelstunde lang, wenn ich einfach die Taste H drücken kann und ich bin einfach da. Es ist ein bisschen die Kehrseite der Medaille, aber gut. Auf alle Fälle, kurz und knapp, die Regelung, kein Discord und nur Ingame-Voice, die existiert nicht. Es gibt auch keine Whitelist, jeder kommt auf dem Server drauf, außer während ich stream, ist ein Passwort drauf, das gebe ich nur im Stream bekannt und das ist ja jeden Montag anders, das ist nicht jeden Montag auf den Arsch. Und wenn ein Passwort drauf ist, dann bin ich gerade dabei, die neuen Mods zu installieren für die neue Season. Das kann einmal passieren. Ansonsten läuft der Server immer 24/7. Es ist alle 3-4 Stunden ein Restart, damit Server-Performance nicht leid. Und ab und zu force ich mal einen Server-Restart, um Sachen auszuprobieren, Performance zu verbessern, Einstellungen zu machen. Da habe ich einen eigenen Patch-Notes-Kanal bei mir im Discord. Da steht genau drin, wenn ich Sachen anpasse. Zum Beispiel die Wahrscheinlichkeit, dass was aus Möbelstücken rausdroppt, wenn du da drin suchst und so weiter und so fort. So, alles andere habe ich schon 1000-mal erklärt. Um ganz ehrlich zu sein, schaut euch das Video oder das How to DayZ.
das ich letzten Mittwoch gemacht habe. Und ansonsten ist eigentlich immer jemand da im Discord, wenn auch ich mal nicht da bin. Und bitte nehmt es mir auch nicht übel, wenn ich irgendwann einmal gereizt reagiere, wenn mir im Discord zum 1000. Mal jemand dieselbe Scheiße fragt, dann reagiere ich halt wieder pumpig, wie ich es halt immer tue. Ich meine, ihr seid lange nur dabei, alle miteinander, nehmt es nicht persönlich. Aber ich habe in den letzten 3 Wochen so oft dieselbe Scheiße gelesen, dass ich irgendwann narrisch werde. Und mir steht es halt auch irgendwann da, wenn 25 mit Leuten um die Ecken kommen, ja, ich habe aber da noch einen Mod und die ist viel besser und keine Ahnung. Schreibt es einfach rein, ignoriert was ich drauf sage. Das ist das Allerwichtigste. Und das Zweitwichtigste ist natürlich der Schmidbauer Mani. Das ist ein guter. Sauber Mani! Das wird aber jetzt der neue Insider. Sauber Mani! So viel dazu zum DayZ-Server. Ich hoffe, Sie haben natürlich weiterhin Spaß. Bis jetzt ist die Resonanz wirklich extrem gut. Das freut mich sehr. Steckt da ein Haufen Arbeit drin. Dass der Server 70 Euro kostet, das interessiert mich nicht, aber es steckt halt sehr viel Zeit drin. Und das nicht bloß von mir. Einmal ganz großes Danke an den YBO übrigens, der die ganzen Assets gemacht hat für den Vollbier-Squad Bomberjacken, für die Fahnen, für die Armbinden, das Kacknoob-T-Shirt gemacht hat und so weiter. Den Loading Screen gemacht hat, ganz großes F da dafür und an den Rest natürlich auch. Gibt einige aus der Community, die sehr viele Tipps gegeben haben mit schau da geht das, schau dir den Expansion Boost Modus, glaube ich, war sogar der Stator, das hat sehr viel gebracht und so weiter. Melone 3 schreibt, Radl Race wird kommen. Was machen wir nächsten Montag? Freunde der Sonne, am Donnerstag kommt irgendwann Season of the Helch. Kündige ich dann in den Patch Notes auf dem Discord-Server an, damit ihr Bescheid wisst, was genau ist alles hier drin. Was haben wir nächsten Montag? Weißt du, für was ich bin? Für ein Radlrennen über die ganze Map. Zwar mit allen. Das heißt, mit 50 Leuten. Was ist mit denen? Und da mache ich dann auch mit. Sag ich dir, wie es ist. Ich selber mache auch mit. Ich sag das, wie es ist. Ich fahre einfach irgendjemandem nach. Ich spawn da herum. Es gingen ja maximal 60 Leute auf den Server. Heute waren wir zu 40. Das ist absolut in Ordnung. Das ist mehr als genügend Leute, um was anzufangen. Dann spawne ich hier 60 Räder. Und dann machen wir die Tour de DayZ. Und dann gebe ich einen Punkt auf der Karte bekannt, wo man mit dem Radl hinfahren muss. Und der erste, der da ist, hat gewonnen. Und dann wieder zurück aus. Und dann haben die 2 Stunden wieder um mich. Die Frage ist noch so ein bisschen, ob man noch ein bisschen was, weißt du schon, ein bisschen spice up the game. Weil wir nur mit dem Radl dumm da runterfahren, da passiert ja nicht viel. Da muss ich mir vielleicht noch ein bisschen was ausdenken. Herr aufgestohlener Mausträg, ich hätte gern das Kacknoob-T-Shirt als Merch. Das ist übrigens genau das, was ich lesen wollte. Besteht Interesse am Kacknoob-T-Shirt? Ich mag nicht schon im ersten DayZ-Stream mit einem neuen Merch daherkommen. Ich sag das, wie es ist. Donation Sound Money ist ein guter. Und dann die Kugel neu. Ist eigentlich gar nicht so blöd, ja. Hürden einbauen. Paar Bären mehr spawnen. Ja, eventuell brauche ich da ein, 2 Moderatoren mehr, die das alles ein bisschen beobachten und einfach random ein paar Bärle einspawnen. Ich könnte. Natürlich, das wäre gelogen. Ja, wäre absolut gelogen. Was nicht gelungen ist, erst war das Ingame-T-Shirt da. Dann hat mir jemand drauf gebracht, Alter, mach doch das als echtes T-Shirt. Dann habe ich gesagt, das war wahrscheinlich gar nicht so blöd. Wahrscheinlich war es gar nicht so blöd. Ich werde das regeln bis nächsten Montag. Ist das okay? Ich möchte bloß nicht, dass es so heißt, okay, jetzt nimm sie ein bisschen Überhand mit den Merch-Motive. Der Jahresmerch ist nämlich noch nicht einmal 1,5 Monate alt. Und der Verdienst daraus wandert natürlich alles in den Server hinein. Ist eh klar. Wobei, was heißt der Verdienst ist, das werden wahrscheinlich, wenn ich das schon wieder lese, haben es wahrscheinlich mehrere als 70 Euro. Da brauchen wir uns nicht runter. Wir werden sehen. Kannst du bitte meine Donation noch vorlesen? Gut, geil! Wo? Ich glaube, ich muss mich noch ein paar Mal öfter bedanken bei Leuten. OG Simmerins, danke. Luis, danke. Schmidbauer, Mani. Es geht denn. Dankeschön. Fox, merci für den Resub. Hanuta, bin ehrenvoll gestorben, habe ich noch gelesen. Der Schmidbauer, Mani, wie viel Schmidbauer Mani haben wir ab nächsten Montag eigentlich darin dann? Hirschi, merci für den Resub. Jan, merci für den Resub. Fragen Schmidbauer Mani, der weiß was zum Tor. Schmidbauer Mani ist ein guter Press F für einen Schmidbauer Mani.
dass wir wirklich im ersten Stream in dem Jahr schon wieder einen absoluten Premium-Insider-Witz aus dem Nichts generieren. Wer war denn der absolut geile Vollidiot, der sich hergestellt hat? Bürger, kennst du Schmidtbaum, Mann? Ich meine, ich glaube, ich stirb einer. Luis, nochmal merci. Langenecker, Doppelmerci, hast öfter heute was da lassen und auch früher schon Bussi aufs Nussi. Zehnerburg, merci dir, Colin, merci dir, Clemens. Absolut utopisch, Dankeschön. Wild Redeem, Luis, Gurkel, da ist Gurkel. Dere Bürger, grüß mir bitte die Lea und wünsche gute Besserung. Lea! Was auch immer du hast. Wo ist denn eigentlich der BMXer? Den habe ich heute noch gar nicht gelesen, das ist kein gutes Zeichen. Wo ist der BMXer? Ich raste aus, Alter. Wo ist der BMXer? Ich möchte Grüße an den Nachschau-Squad. Vielleicht ist der BMXer da dabei. Ich erwarte einen Kommentar beim ersten Licht des 8. Tages. Los. Kubalasep feiert nicht. Kubalasep ist da. Habe ich schon gesehen. Der hat sich zusammengerissen. Vielleicht hat er endlich vom Finanzamt dann auf den Deckel gekriegt. Ey, Alter, schenken wir dem Internet-Trottel da nicht so viel Geld und du bist doch nicht ganz sauber da. Und es wurde nicht Kubala. Der ist schon da, der hat geresubbt, an das erinnere ich mich. Gut, geil! War das deine Donation? Es tut mir übrigens unfahrt, das war mir heute ein wenig zuwider. Das waren so viele Donations, wo ich nicht vorgelesen habe, das machen wir nicht nochmal so. Das ist aber immer beim ersten Mal, wenn ich gerade eine Woche weg bin, dann fängt es eskalieren und ich weiß nicht, was ich sagen soll. Ihr wisst es ja. Ihr wisst es ja, wie es ist. Was ist denn mit dem Nippi? Ist der Nippi nicht mehr auf dem Server oder was ist der schon gegangen? Oder alles? Ich hoff's. Wo ist denn der YBO? YBO, bist du am Start? Bist du gerade im YouTube-Chat zufällig? Hat der Nippi seinen Helikopter gepackt und ist abgehauen, oder was? Und ich schaue mal schnell in-game. Okay, der Helikopter ist weg. Das schaut gut aus. Irgendjemand hat eine Ritterrüstung an, ich weiß nicht, was das soll, aber gut. Was ist da los? Moment, ich laufe da bloß noch kurz umeinander und schaue mal kurz, wer da wer ist. Warte mal. Da steht noch jemand, das ist der YBO, glaube ich. Schauen wir mal schnell. Ansonsten ist keiner mehr auf dem Server. Das bin bloß nur ich und meine 2 Moderatoren. Der Flasche ist auch schon fort. Passt. Theoretisch könnt ihr anfangen, die ganzen Leichen dort zum despawnen. Wenn euch langweilig ist. Ansonsten macht ihr jetzt dann noch im Stream. Das müsst ihr nicht ihr mal. Also, wenn ihr Bock habt, würde mir sehr helfen, um Gottes Willen. Steht der Heli noch? Nein, Heli ist schon fort. Ich habe auch nicht aufgepasst nebenbei, weil ich Spielzeug gemacht habe, weil ich da die ganze Sound habe. Aber der Heli ist nicht mehr da. Was ist denn das Passwort? Herr Shadowrunner, die Passwort-Session ist schon vorbei. Das Passwort war Affenarsch, aber jetzt gerade bitte nicht connecten. Nach dem Stream werde ich ich werde jetzt einen Server clearen. Ja, also das Gulag zusammenräumen, das dauert ein bisschen, weil ich alles einzeln anklicken muss teilweise und löschen muss. Da stehen Waffen-Racks und an und so weiter, die sollen natürlich zurück. Dann mache ich einen Server-Neustart, tue das Passwort weg und dann könnt ihr wieder spielen. Ich markiere euch dann im Discord. Also ich mache einmal Ad hier im DayZ-Channel. Server ist wieder da, viel Spaß, ab dafür. Dann könnt ihr ganz normal weiterspielen, Basen bauen, Zeigkarten, schießt euch über den Haufen, was weiß ich, was jetzt. Start einen Server neu, nein, ist fort. Haben die Sachen nach dem Server-Restart wieder weg? Weiß ich nicht. Wir können aber einfach einmal schnell einen Server. Der Noppi ist wieder auf dem Server. Warum ist der Noppi wieder auf dem Server? Weiß ich nicht. Warum ist der Noppi wieder auf dem Server? Fragt's noch mal hingehen, was mit dem Noppi ist. Wir werden sowieso noch ein bisschen schmerzen, ist erst 11:30. Magst du ein alter Speckerbier? Freilich mal das, nimm ich. Mir hat's beim Typ vom Server gekickt, aber sonst saugeil. Also, mir hat's beim TP vom. Der Tono schreibt, beim Teleport. Ja, gut, das kann natürlich möglich sein, dass da, wenn du nicht ganz so krasse Maschinen beieinander hast und dann auf einmal 50 Leute auf dem Haufen sind und dein PC sagt dann, man macht dann die Biege. Ansonsten können wir es in Zukunft auch so regeln, meistens werden die Veranstaltungen im Stream hier oben im Gulag stattfinden. Das heißt, ihr müsst es nicht auflaufen, ich werde euch alle hier rauf teleportieren, aber ihr könnt es schon mal rauflaufen. Das heißt, wenn es die vom Server kickt, dann kannst du einfach wieder connecten und bist wieder da. Ja. Du hast mich beim ersten Mal aus meinem Heli teleportiert. Ich habe euch aber auch gesagt, ich teleportiere euch da auf.
Wo ist der Heli jetzt? Okay, tschüss! Tono 490 sagt nein. Du hast da 4090er drin. Ja gut, dann kann es an dem nicht liegen. Ganz ehrlich, ist eigentlich scheißegal, was für Grafikkarten das hast. Jeder weiß, dass der IC absolut beschissen optimiert ist. Sowohl die Serverseite als auch die Client-Seite. Dinge passieren, Dinge sagen tschüss. It is what it is. Der Kühe fressen alles, schreibt, am Anfang hast mich auch ungefähr 10 Mal rausgehauen, aber dann nur alle 15 Minuten. Dann machen wir es in Zukunft. Ja, das ist ja auch schwierig, wenn ja jeder vor dem Stream da aufrennt, dann bringt sie euch alle gegenseitig um. Weil ich noch nicht da bin und sage, keiner schießt. Ja, das muss dann noch jeder selber wissen. Das ist alles ein bisschen schwierig zu organisieren. Ja, vor allem während dann der Stream läuft und so. Aber gut. Und wo ist eigentlich das Gulag? Kannst du das auf der Map zeigen? Ben, das kann ich zeigen, was er macht. Ja. Das Ding ist, das Stream Deck hat auch schon wieder Verzögerung. Absolute Schrottscheiße. Also, Gulag ist da, wenn man das habt ihr alle gesehen. Auf der Map, jetzt machen wir den Scheiß da mal aus, damit wir nicht so viel Grafikfehler haben. Auf der Map, Achtung, das ist die ganze Map, die hat übrigens auch jeder, das ist auch eine Mod übrigens. Da ist der Schwarzmarkt und die ganzen Händler und so, das habe ich schon mal hergezeigt. Dann ist dieses riesengroße Airfield und das klappt man mal zu. Und siehst du, wo ich bin? Ich bin da, wieso seht ihr meinen Mauszeiger nicht? Ganz links oben. Ganz links oben steht Du Bürger. Und da sind wir. Da so blub, überm TZ Airfield auf der großen Shooting Range hinten. Das ist, habe ich mir gedacht, das ist ab vom Schuss und so weiter und da habe ich das Ding hergepflastert. Ja, und da hinten haben wir noch mehr Platz, da kann die Theorie, da habe ich schon angefangen. Da wollte ich anfangen, eine Rennstrecke zu bauen. Nicht wundern. Das habe ich da hingesetzt, das Ding. Da war man dann halt mal denkt, ich habe jetzt keinen Bock nicht. Ja, so ist es, ja! Da ist der DC-Squad! Achtung, ich habe selber auch versagt. Ich habe selber versagt, muss ich ganz ehrlich dazu sagen. So, jetzt passt es wieder. Es rendiert sich aber nicht, da auf zum Laufen, da spawnt kein Loot. Ja, die Map da habe ich selber gebaut. Das ist habe ich vorher mal kurz hergezeigt, mit diesen Admin-Tools, dann kannst du die Objekte platzieren und so weiter und so fort. Und falls sich jemand beschwert, die Map sei unfair, der bemerkt vielleicht, dass die Map gespiegelt ist, also beide Seiten haben das gleiche Weder. Natürlich steht von einer Seite auf der anderen einmal ein Gebäude 10% mehr da, weil ich halt, ja, ich mache halt das einfach. Aber es hat sich schon ganz gut angefühlt so. Oder? Ist die Map in Ordnung? Jetzt hätte ich gerne mal Feedback von euch. Ich hätte gerne jetzt mal Feedback von euch. Aber TC spawnt normal, ja. Also da hinten seht ihr TC, da, das ist der Hinterausgang von TC, da spawnt alles ganz normal. Da kannst du einfach rein looten, ganz normal. Am Loot habe ich nichts geändert. Ich glaube am Anfang, am Weihnachtsstream am Schluss, wo ich es noch kurz hergezeigt habe damals, hat jemand geschrieben, schaut ein bisschen aus wie ein Paintball-Field. Und an das habe ich auch denken müssen, wie ich fertig war. Aber ich denke, ja, das klang schon. Um da einen Blödsinn drin zum Treiben, optimal. Es gibt ein paar Gebäude, wo man reingehen kann, wo man oben drauf gehen kann und so weiter, aber nichts zu hoch oder zu niedrig ist. Es ist überall ein bisschen Deckung umeinander. Ich glaube, dass das ganz fair ist. Und ich habe es so konzipiert, dass ich es einfach außerlöschen kann, also unsichtbar machen kann und eine andere Map innerhalb dieser Container spawnen kann. Mal schauen. Wenn ich nur irgendeine Idee habe, die Map grundlegend anders zu bauen, irgendwie, dann, ja. Also, so, jetzt hätte ich gern Feedback von euch. Gibt's Kritik? Macht's Spaß zum Zuschauen? Ist natürlich was anderes. Es ist ganz was anderes, als wenn ich selber DayZ spiele. Das ist mir klar. Es ist halt absoluter Blödsinn. Das ist aber halt auch den Mods auch geschuldet, so ein bisschen. Das ist wie, was soll ich machen? Ich habe keine Option, das Spiel selber zum Spielen im Stream. Das geht nicht. Friendly Fire muss bestraft werden. Ja, voll gut gemacht, finde es gut ausgewogen, genug, aber nicht zu viel Deckung. Das Gulag ist saugut geworden. Kennst du die Pool Day Maps aus CS? Das war noch eine Sache. Da habe ich aber an Ice World gedacht. Aber da ist ein Zwing, das hat man jetzt schön am Schluss gesehen. Ich kann es nur wiederholen, der Gunfight mit den letzten 4-5 Leuten war so geil zum Zuschauen jetzt noch, wo der Noppi gewonnen hat, der Stato dabei war, der Snooze Benny und so weiter. Da wo du halt siehst, du siehst am Movement, dass die sehr viel Shooter spielen. Siehst du sofort. Also ich beize zumindest ein, dass ich es sehe.
Und für genau das war es gedacht. Und das ist einfach geil zum Zuschauen für mich, wenn jemand auf deiner Map umeinander rennt und sich da einen geilen Gunfight liefert. Das war jetzt richtig geil für mich zum Zuschauen. Birger, wir müssen nur in Heli bergen. Was für ein Heli bergen? Gibt kein Heli zum Bergen. Okay, Kinder, das sag ich dir jetzt, wie es ist. Ich hab euch gesagt, ich porte euch da rauf. Wenn ihr da währenddessen im Heli umeinander fliegt, dann fürchte ich, habt ihr eine neue Aufgabe, einen neuen Heli zu besorgen. It is what it is. Das ist das perfekte Chaos, very nice. Was mich wundert ist, dass das Free for All am Schluss so gut hingehauen hat. Ich meine, natürlich ziehen da, sobald es losgeht, die ersten 10 sofort dann kürzen. Oh, scheiße, da steht Bomben dort. Gehört dazu. Jo, mir geht ein wenig das Gameplay von dir ab. Ja, das kann ich natürlich nachvollziehen. Sicher den vom Starter. Finde ich in Markt geil, kommt da Loot noch auch irgendwann oder nur das, was die Leute verkaufen? Nein, es ist eine komplett player-driven Marktwirtschaft sozusagen. Es gibt bei den Tradern nur, was die Leute vorher dahin verkauft haben. Das war mir wichtig und ist Absicht. Alter, über 800 Likes auf dem Stream, das schaffen nicht viele Spiele. Das ist richtig. Das ist richtig. Hey Birger, wie stehst du zum Thema Pferdewurst? Lionel, es geht jetzt nicht um Pferdewurst, Alter. Mir hat's nur noch zerlegt, auch bei der, die entweder willig war oder einen Schlaganfall hatte. Ich hätte den Part geklippt, wie ich das Bündel gehalten habe. Ich hätte den Part geklippt, wie ich das Bündel gehalten habe. Das könnt ihr übrigens alles gerne ins Discord reinposten. Das war ein bisschen dumm gewählt von mir, weil da so viel passiert und ich fliege umeinander, dass ich gar nicht mitkriege. Dass ich überhaupt gar nicht mitbekomme, wenn jemand in der Mitte das Ding nimmt. Darum machen wir eine Autotür draus. Das bleibt in Zukunft auch so. Das mit der Autotür ist gut, dass man langsamer geht. Das ist gut. Der Erste, der die Tür, und da werden wir die Belohnung ein bisschen her ansetzen, weil das richtig hart ist, die Aussicht dran. Ja? Der Erste, der mir die Türe da auslegt, der kriegt genau denselben Freifahrtschein wie der Noppi, der kriegt einen Helikopter und $100.000 hingelegt. Sag ich dir, wie es ist. Ich habe ein bisschen zu offen die Map gefunden. Das ist, ja, ich weiß, was du meinst. Ich weiß, was du meinst. Und wahrscheinlich speziell den Part und dass man über die ganze Map schauen kann. Das Problem so ein bisschen ist aber, wenn ich da Mauern einziehe, es ist ja so schon viel umeinander gesessen worden. Dann wird noch mehr umeinander gesessen. Habe ich so ein bisschen das Gefühl. Aber um Gottes Willen, die Kritik von jemandem, der wahrscheinlich 5000 Stunden Tarkov hat, die nehme ich mir natürlich zu Herzen. Was haben wir noch? Vor allem wäre geil, wenn dir die Leute ein paar kurze Clips schicken und da ein Best-of machst von der Sicht von den Leuten. Dürft ihr gern machen. Einfach rein in den DayZ-Schmerz, markiert's mir. Ich pinne die Sachen oder ich lade es mir gleich runter, sammle das mal im Ordner, schauen wir das am Schluss an, ob sie was draus machen lässt. Sehr gerne. Sehr gerne. Wer die Möglichkeit hat, in Gulag, in die Fights, Schnipsel aufzunehmen, immer her damit. Bloß bitte nicht 2 Stunden lang. Ja, bitte nicht 2 Stunden, sondern schneid't vielleicht vorher selber Kampfszenen zumindest auf 5 Minuten irgendwie zusammen, weil länger dauert das ein Gulag-Grund nicht. Mehr nackig ohne Waffen wäre jedenfalls schön. Das kann man auch mal probieren, ja. Ich mag euch aber nicht ein Gear nehmen. Ihr kommt ja da mit eurem Loot, das ist ja beim nächsten Mal wieder so, ihr kommt mit eurem eigenen Loot, den ihr über die Woche zusammenfarmt, kommt hierher und ihr könnt euch ziemlich sicher sein, dass ihr verlieren werdet. Ich sag's euch, wie es ist, weil am Schluss immer alle sterben werden. Immer. I guaranteed, immer. Radiogebäude weg und ein normales Heisel hin. Was für Heisel? Du meinst, das habe ich eigentlich ziemlich cool gefunden, das scheiß Radiogebäude. Sag ich dir, wie es ist. Da man eben von außen oben aufgekommen, von innen oben aufgekommen, dass es innen mehrere Gebäude gibt, mehrere Türen nach vorne, nach hinten. Das hat mir eigentlich ziemlich gut gefallen, das Ding. Wo ich ein bisschen ein Problem habe, ist das andere Gebäude, das links außen und rechts außen steht. Ich bin mir nicht sicher, was in DayZ genau ist. Ich glaube, es ist ein Grenzzoll-Dings-Gebäude oder so. Knockout mit Baseballschläger. Das ist so ein wenig das Einzige, was nicht so schlecht war. Man bekommt so einiges nicht mit. Kannst du POV in rein Spieler? Ja, kann ich, der ist aber ziemlich schlecht, Herr Sonntag-Ruhetag.
Da sagst du nicht genau das, was der Gegner sagt, aber ja, es geht. Es geht, ich weiß, was du meinst. Das können wir beim nächsten Mal ausprobieren. Es war halt ein bisschen hektisch, es war alles für mich sehr neu. Ich habe mich so viele Stunden mit diesen Editoren und so weiter befasst, dass ich Gott sei Dank einigermaßen menüaffin war. Wie porten wir die Leute her, wie spawnt man schnell Sachen etc. etc. Beim nächsten Mal versuche ich natürlich etwas besser mit der Kameraführung. Es war alles ein bisschen hudelig, habe ich auch das Gefühl gehabt. Tut mir leid, ich versuche mich zu bessern. Sind die Sterne so eine Art Serverpunkte? Gaji, das ist Reputation, das ist der allgemeine Ruf. Ruf kriegst du durchs Erledigen von Quests und Töten von Zombies. Und mit einem bestimmten pro 1000 Ruf kriegst du einen Platz mehr in deinem Personal Storage, wo du Items speichern kannst, auch wenn du stirbst. Und ich glaube, ab 5000 Reputation kannst du die höchsten Waffen kaufen, die da sind. Das habe ich so ein bisschen eingegrenzt, dass man ein bisschen Spielzeit verbringen muss, damit nicht irgendjemand bringt sein Spezi auf den Server, nach 2 Minuten da, ich scheiß da 100.000 hin, kauft der AWP und bringt alle Leute um. Das, dass man schon ein bisschen Zeit auf dem Server verbringen muss. Noch eine Idee fürs nächste Mal. Für Shooter-Events in Server auf First Person setzen. Nimm mir doch nicht meine Season-Idee vorweg weg. Mehr sage ich jetzt nicht. Das Gecampe kommt davon, dass du Third Person specken kannst. Weiß ich natürlich. Für das habe ich auch Gott sei Dank schon viele Shooter genug gespielt. Aber überleg, wir haben sehr viele Leute dabei, die haben nicht so viele Stunden wie jetzt du. Ich habe auch nicht so viele Stunden wie du, aber in Shooter allgemein mit Sicherheit schon. Ja, in Tizi ist gerade kein Granat. So. Die haben nicht so krass unterwegs wie mir. Und wenn die First Person Only spielen müssen, das ist schon nochmal ganz gewaltig viel schwerer. Das habe ich mir zum Beispiel überlegt für eine Season, eine Woche lang oder ein Wochenende lang. First Person Only. Und das nennen wir dann Season of the Hardcore Schüssel. Noch ein paar andere Sachen, ein paar Kleinigkeiten dazu, ist ein völlig anderes Spielerlebnis für wahrscheinlich 90% der Leute auf dem Server. Aber du kannst First Person mehr spielen als Third, finde ich zumindest. Also du lernst First Person mehr spielen als Third Person. Ja, weil du gezwungen bist, ständig zum Aimen. Und nicht in dieser Third Person Scheiße rumrennst. Kommt, versprochen, eine erzwungene First Person Geschichte und wahrscheinlich sogar per Season. Aber nicht für immer, sondern mal nur eine Woche und dann einmal schauen, wie die Leute reagieren. Wenn der Großteil von euch natürlich auf First Person dauerhaft Bock hat, dann lasst mich das wissen, dann lassen wir es. Es ist übrigens auch gedacht, dass die Seasons, die kämen, alle permanent sind. Das heißt, die Season of the Health, das bleibt dann so. Das heißt, dauerhaft macht es dann Sinn, Viecher zu jagen, wer das machen will. Und wenn dann die Airdrops kämen irgendwann vielleicht, bleiben die. Das Einzige, was passieren wird, ist, dass wenn die dann bleiben, dass die Mechaniken ein bisschen abgeschwächt werden. Das heißt, dass man dann nicht dauerhaft für einen, weiß ich nicht, goldenen Bärpelz 30.000 Geld kriegt oder was weiß ich wie viel, das habe ich noch nicht entschieden, dass man das wieder ein bisschen zurück tut, wenn dann die nächste Season kommt. Das ist so der Gedanke, den ich habe. Und Vibes wird auch ab und zu gefragt. Natürlich wird es Vibes geben. Es sind keine Vibes geplant, aber ich werde mir das anschauen, wie der Server beieinander ist, wenn natürlich alle Stuff das Fuck sind. Und ich merke so, okay, jeder rennt mit 2 Millionen umeinander bloß noch und kauft sich einen Flugzeugträger. Es gibt übrigens einen Flugzeugträger. Es gibt bei dem Boothändler einen Flugzeugträger, der kostet 20 Millionen. Der erste, der den hat durchgespielt übrigens. Starter! Bei den Airdrops musst du echt aufpassen mit dem Loot, weil das haut sowas von die Economy zusammen. Ja, das weiß ich, das habe ich schon gespannt. Die waren ja ganz am Anfang, waren die Airdrops eingeschaltet, die Expansion Airdrops. Kurze 5 Minuten ist mit Sicherheit jemand da, der nicht weiß, was sind Airdrops. Airdrops sind Versorgungskisten, es fliegt dann einmal in der Stunde oder so. Ein Flieger über die Map, ein riesengroßer, den sagt jeder auf der Karte und der lässt eine rote Kisten fallen langsam. Und jeder auf der Map kriegt eine Markierung, wo die Kisten ist, im Umkreis von 100 Meter dann, oder je nachdem, wie wir es einstellen. Und da ist unendlich Loot drin. Aktuell mit den Standardeinstellungen. Und jeder sagt es und dann sollt ihr euch da gegenseitig, es soll ein bisschen Anreize geben, High Risk, High Reward, das bedeutet großes Risiko, dass du da hingehst, erstens spawnen da 30 Zombies, die über den Haufen fegeln, oder es kommen halt da auch andere Spieler, die Kisten haben wollen, die eventuell da schießen. Aber wenn du die Kisten lootest, ist da sehr viel Geld
Waffen, Munition und Gear drin, das sich auf alle Fälle rentiert zum Looten. So. Tommy! Freilich mag ich dich noch! Dann halt so, DayZ Experimental oder normal. Ich bin noch nie draufgekommen oder bin ich zu blöd? Es ist normal, DayZ. Also mit Mods halt. Du darfst nicht in-game nach dem Server suchen. Und da haben wir wieder. Deswegen sollte ich wirklich How-to DayZ machen. In DayZ Launcher reingehen. Auf links auf Server, dann auf den Reiter rechts oben Community. Dann gehst du in den Filter und schreibst einfach Birger ein. In dem Filter soll nichts anderes aktiv sein. Überall Standardeinstellungen außer Servername enthält Birger. Suchen und dann sechsten. Dann druckst im Launcher, das ist jetzt der wichtige Teil, das wirst du nämlich wahrscheinlich schon gefunden haben, auf Beitreten, auf den roten Kasten Beitreten. Dann geht ein extra Fenster auf und dann sagt er da, dass das sind alles die Mods, die installiert sind. Dann kannst du nämlich sagen, ja, mag ich haben. Und dann installiert er automatisch alle Modifikationen, die du für meinen Server brauchst. Und dann kannst du beitreten. Eventuell ist dieses Problem. Ansonsten kommst du einfach mal im Discord vorbei, ab in den DayZ-Schmerz, stellst du mir die Frage, da ist mit Sicherheit irgendjemand aus der Community, der da liebend gern hilft. Haben wir die letzten 3 Wochen permanent gehabt. 2200 Stunden Tag of Playtime, hätte doch das mehr überlegt, Alter. Also, Tarkov habe ich nicht so lange gespielt. Ich sag das, da bin ich mental zu labil. Sag ich der freiwillig, wie es ist. Und ich muss ganz ehrlich sagen, ich bin nicht so zufrieden mit der schwammigen Steuerung. Was ich auf dem Schirm habe, Greyzone. Jeder, der Tarkov spielt und noch nicht gesehen hat, mal nach Greyzone Warfare, glaube ich. Greyzone Doppelpunkt Warfare oder so. Schaut, das wenn so wie man, das kann natürlich auch The Day Before werden, aber das schaut richtig geil aus. Das wäre eventuell, wenn das so wird, wie sie sich fühlt, schaut und wie es angekündigt wird. Wenn das so wird, dann wird das dann wird das vielleicht noch mehr ein Shooter, in den ich mich auch hineinfuchse. Wo ich Bock hab. Das kann cool sein. Das hat ja auch nie, nehmen die mal in den Rucksack, wenn du willst. Carry me, Senpai! Carry me! Ich habe einmal Tarkov gestreamt. Das ist schon 2-3 Jahre her, da wo der Hype angefangen hat. Und ich spiele das ganz anders wie alle anderen. Ich bin da eher der Schleicher. Also ich mag nicht direkt campen, aber ich höre da nicht beim Steppen und so. Und dann hocke ich mich da hin und schleiche mich umeinander und so. Das ist nicht so wie ich renne umeinander, ja, passt schon, bum, bum. Naja, ist Tarkov nicht total verseucht mit Cheatern? Hört man oft. Ja, wir haben uns da einmal ein Video geschaut. Ne? The Wiggle That Killed Tarkov. Ich bin absolut fasziniert von dem Spiel und so weiter und ich befasse mich rundherum gern damit, aber selber spielen tue ich es nicht. Deswegen ist so fragwürdig, dass ich von dem Scheißspiel so viel weiß, aber selber eigentlich wahrscheinlich keine 100 Stunden Playtime zusammenkriege. Total behindert eigentlich. Was hat er schreibt? Wir sind das Gegenteil, Vollgas pushen. Ja, das denke ich mir schon. Das sind nämlich meine Spätzchen, das spielen auch. Und da denke ich mir immer so, oh Mann. Und dann bin ich wieder schuld. Und wenn ich nicht triff und so einen Scheiß, dann muss ich wieder anmalen lassen und ich hab keinen Bock. Ist nicht mehr so extrem mit den Cheater. Was hat denn da der Entwickler genau geändert, dass das nicht mehr so schlimm ist? Ginkifax! Toller! Welcome to the Squad. Neues Mitglied. Ab in den Chat habe ich die Ginkifax. Wer so spät noch Mitglied wird, der hat habe ich die verdient, was das ist. Greyzone Warfare heißt's. Der Timo schleicht sich. Merci fürs Zuschauen, haben sie sich hinein. Ich werde mir jetzt dann auch langsam schleiern, sage ich, ich muss einen Server noch clearen. Der Noppi ist auch immer noch auf dem Server. Ich habe ihm gesagt, das Versprechen war, du hast so lange Zeit, bis ihr einen Server neu startet. Und das ist jetzt dann gleich. Spielt's WoW, macht mehr Spaß. Mr. iPointify. Tommy, gute, just mercy. Tommy, merci, der Schluss jetzt. So. Der Peter schreibt, Anmerkung, hab mich ein bisschen aufs Ruckelt gerade konzentriert, bild mir ein, es ist schlimmer, wenn du auf groß gestellt bist. Grob alle 15 Sekunden. Das Spiel selber ruckelt aber nicht, vielleicht ist das subjektiv. Keine Ahnung, ich werde mir einen Stream im Nachhinein noch mal anschauen. Es kann übrigens passieren an alle, die noch da sind, die kriegen es vielleicht mit, dass ich morgen eventuell einfach mittendrin einen Stream anschalte. Das wären aber dann Teststreams. Ich weiß nicht, ob ich die auf privat stellen kann, aber dann sehe ich es ja wieder nicht. Ich weiß nicht, was das ist. Ich habe da unten in meinem OBS stehen ausgelassene Frames. 156.079. Es sind 25%. Permanent, meine Verbindungsanzeige springt permanent von grün, gelb, rot, gelb, grün, gelb, rot, gelb. Keine Ahnung. Ist mein Internet? Weiß ich nicht. Ein paar Speedtests machen. Ja.
Podcast kommt ab Sonntag wieder im Übrigen. Gas geben, ich muss mein Heli holen. Ja, dann schleicht's euch. Leute, das ist 3, das ist 10 vor 11. Das war mein Fest. Gibt eigentlich nicht mehr recht viel zum Schmerzen. Bau eine Feuertonnen auf die Zuschauerplattform. Ich kann keine statischen Feuertonnen nicht irgendwo hinspawnen. Das muss ich mir anschauen. Aber ich habe mir schon gedacht, da gehört ein bisschen mehr oben auf die Tribünen mit Wärmezufuhr und Essen und so weiter und so fort. Ich muss mich vielleicht ein bisschen mit meinen Moderatoren aufschmerzen, wenn sie Bock haben. Das ist einmal das Allerwichtigste, wenn sie das wollen. Dass das beim nächsten Mal ein bisschen besser organisiert ist rundum. Ich gemeint, ich war halt wieder auf dem Trip, ja, wird schon passen. Geh einfach hingehen, Alter, wird schon passen, da wurstelt man schon was zusammen. Und genau so war es und hat auch irgendwie funktioniert. Niemals vergessen, der Schmidbauer Mani, so guter. Und ich freue mich sehr, wieder da zu sein. Ich hoffe, Sie hatten Spaß. Es freut mich sehr, dass ihr alle noch da seid. Ich grüße den Nachschau-Squad ganz herzlich. Wir sind zurück mit Daisy. Das wäre die ganze Zeit so dahin. Ich habe jede Menge Ideen, was wir im Stream da alles für einen Bullshit anstellen können. Und wenn es bloß jetzt mit so Gulag-Schlägereien sind mit Free for All und so weiter und so fort. Eventuell muss man die Map und das Gulag nach hinten ein bisschen erweitern, dass man fürs Free for All ein bisschen mehr Platz hat und so. Aber das kriegen wir schon hin. Vielleicht gibt es einen Mod für das Free for All. Ich habe auch noch was gesucht, wo der Kreis kleiner wird oder irgend sowas wie beim Battle Royale halt. Aber ist ja wurscht. Meine Damen und Herren, ich bedanke mich sehr für Ihre rege Anteil. Ich bedanke mich ganz stark bei den ganzen Donations. Ihr seid wieder völlig aus dem Ruder gelaufen. Das nämlich völlig aus dem Ruder gelaufen ist noch nicht so lange her. Das war vor 2 Wochen. Ich hoffe sehr, Sie hatten ein tolles Weihnachtsfest. Im Übrigen so einmal so am Schluss vom Stream und ein gutes neues Jahr hineingerutscht. Kuss auf die Nuss. Danke für die ganzen Donations. Herzlich willkommen an alle neuen Mitglieder. Danke an alle alten Mitglieder und natürlich an jeden, der einfach nur so im Chat mitmacht. Danke fürs anständige Mitmachen auf dem Server, außer an den einzelnen Preisentrottel, wo ich mich immer noch frage, wie der da hergekommen ist. Und ansonsten hoffe ich, hatten Sie Spaß. Ich wünsche euch viel Spaß auf dem Server, währenddessen ich nicht da bin. Und wenn was ist, kommt ins Discord, da können wir schmerzen und schreiben und da bin ja nicht bloß ich, sondern auch alle anderen. Vielen, vielen Dank. Feels good to be back. Wir sehen uns am Mittwoch um 20 Uhr, da geht es weiter mit der Last of Us 2 und auch übrigens am Freitag um 20 Uhr. Ich werde mich ums Kacknoob-T-Shirt kümmern und ansonsten gibt es schon nicht mehr viel, da schmerzt man noch am Mittwoch, wenn es pressiert. Wer jetzt am Mittwoch nicht da zu der Last of Us? Ja, geht's weiter. Dann machen wir Meta, und zwar sauer. Auch nochmal 5-6 Stunden die Woche einspielen. Dann dürfen wir uns langsam dem letzten Drittel nähern. Schauen wir mal. Vielen Dank für alles. Und am allerwichtigsten Triple F für die Mods und 5-fach Octa F für die Mods in-game. Ich wünsche euch was. Wir sehen uns am Mittwoch um 20. Habe die. Das ist schon mal besser gegangen. Habe! Oh, das war viel gut. So gut habe ich mit der scheiß heute den Ton schon lange nicht mehr getroffen. Hauen Sie sich hinein, ich muss jetzt den Server sauber machen. Bis Micke. Kuss auf die Nuss. Schleichen Sie sich. Habe die Ehre.